Ihr wollt, dass wir von Übermensch Audiobooks mehr Hörbücher zu diesem Thema hochladen? Dann lasst es uns mit einem Daumen hoch wissen. Oder interessiert ihr euch vielleicht für ein anderes Thema? Schreibt uns einen Kommentar. Jeden Samstag um 15 Uhr laden wir ein neues Hörbuch hoch. Also abonniert unseren Kanal, um immer up to date zu bleiben. Jetzt aber erst einmal viel Spaß mit dem neuen Hörbuch. Faust, eine Tragödie, Zueignung Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Faust, eine Tragödie von Johann Wolfgang von Goethe Zueignung Wer sich jugendlich erschüttert vom Zauberhauch, der euren Zug umwittert. Ihr bringt mit euch die Bilder froher Tage und manche Liebe Schatten steigen auf. Gleich einer alten, halb verklungenen Sage kommt erste Lieb und Freundschaft mit herauf. Der Schmerz wird neu, es wiederholt die Klage des Lebens labyrinthisch irren Lauf und nennt die Guten, die, um schöne Stunden, vom Glück getäuscht vor mir hinweg geschwunden. Sie hören nicht die folgenden Gesänge, die Seelen, denen ich die ersten sang. Zerstoben ist das freundliche Gedränge, verklungen, ach, der erste Wiederklang. Mein Lied ertönt der unbekannten Menge, ihr Beifall selbst macht meinem Herzen bang. Und was sich sonst an meinem Lied erfreuet, wenn es noch lebt, irrt in der Welt zerstreuet. Und mich ergreift ein längst entwöhntes Sehnen, nach jenem stillen, ernsten Geisterreich. Es schwebet nun in unbestimmten Tönen, mein lispelnd Lied, der Äolzharfe gleich. Ein Schauer faßt mich, Träne folgt den Tränen, das strenge Herz, es fühlt sich mild und weich. Was ich besitze, seh ich wie im Weiten, und was verschwand, wird mir zu Wirklichkeiten. Direktor, Theaterdichter, lustige Person, Direktor. Ihr beiden, die ihr mir so oft in Not und Trübsal beigestanden, sagt, was ihr wohl in deutschen Landen von unserer Unternehmung hofft. Ich wünschte sehr, der Menge zu behagen, besonders, weil sie lebt und leben lässt. Die Pfosten sind, die Bretter aufgeschlagen, und jedermann erwartet sich ein Fest. Sie sitzen schon, mit hohen Augenbraunen, gelassen da, und möchten gern erstaunen. Ich weiß, wie man den Geist des Volkes versöhnt, doch so verlegen bin ich nie gewesen. Zwar sind sie an das Beste nicht gewöhnt, allein sie haben schrecklich viel gelesen. Wie machen wir's, dass alles frisch und neu und mit Bedeutung auch gefällig sei? Denn freilich mag ich gern die Menge sehen, wenn sich der Strom nach unserer Bude drängt und mit gewaltig wiederholten Wehen sich durch die enge Gnadenforte zwängt, bei hellem Tage schon vor Vieren mit Stößen sich bis an die Kasse ficht, und wie in Hungersnot um Brot an Bäckertüren um ein Billett sich fast die Hälse bricht. Dies Wunder wirkt auf so verschiedene Leute der Dichter nur. Mein Freund, oh, tu es heute! Dichter, oh, sprich mir nicht von jener bunten Menge, bei deren Anblick uns der Geist entflieht. Verhülle mir das wogende Gedränge, das wider Willen uns zum Strudel zieht. Nein, führe mich zur stillen Himmelsenge, wo nur dem Dichter reine Freude blüht, wo Lieb und Freundschaft unsres Herzens Segen mit Götterhand erschaffen und erpflegen. Ach! Was in tiefer Brust uns da entsprungen, was sich die Lippe schüchtern vorgelallt, mißraten jetzt und jetzt vielleicht gelungen, verschlingt des wilden Augenblicks Gewalt. Oft, wenn es erst durch Jahre durchgedrungen, erscheint es in vollendeter Gestalt. Was glänzt, ist für den Augenblick geboren. Das Echte bleibt der Nachwelt unverloren. Lustige Person! Wenn ich nur nichts von Nachwelt hören sollte, gesetzt, dass ich von Nachwelt reden wollte, wer machte denn der Mitwelt Spaß? Den will sie doch und soll ihn haben. Die Gegenwart von einem braven Knaben ist, dächt ich immer auch schon was. Wer sich behaglich mitzuteilen weiß, den wird des Volkes Laune nicht erbittern. Er wünscht sich einen großen Kreis, um ihn gewisser zu erschüttern. Drum seid nur brav und zeigt euch musterhaft. Laßt Fantasie mit allen ihren Chören, Vernunft, Verstand, Empfindung, Leidenschaft. Doch, merkt euch wohl, nicht ohne Nahheit hören. Direktor. Besonderß aber laßt genug geschehn, man kommt zu schau'n, man will am liebsten sehn, wird vieles vor den Augen abgesponnen, so daß die Menge staunend gaffen kann. Da habt ihr in der Breite gleich gewonnen. Ihr seid ein vielgeliebter Mann. Die Masse könnt ihr nur durch Masse zwingen. Ein jeder sucht sich endlich selbst was aus. Wer vieles bringt, wird manchem etwas bringen, und jeder geht zufrieden aus dem Haus. Gibt ihr ein Stück, so gebt es gleich in Stücken. Solch ein Ragout, es muss euch glücken. Leicht ist es vorgelegt, so leicht als ausgedacht. Was hilft's, wenn ihr ein Ganzes dargebracht? Das Publikum wird es euch doch zerpflücken. Dichter. Ihr fühlt nicht, wie schlecht ein solches Handwerk sei, Wie wenig das dem echten Künstler zieme, Der saubern Herren Fuscherei ist, Merk ich schon bei euch, Maxime. Direktor. Ein solcher Vorwurf lässt mich ungekränkt. Ein Mann, der recht zu wirken denkt, Muss auf das beste Werkzeug halten. Bedenkt, ihr habt weiches Holz zu spalten, Und seht nur hin, für wen ihr schreibt. Wenn diesen Langeweile treibt, Kommt jener satt vom übertichten Male, Und, was das Allerschlimmste bleibt, Gar mancher kommt vom Lesen der Journale. Man eilt zerstreut zu uns, Wie zu den Maskenfesten, Und Neugier nur beflügelt jeden Schritt. Die Damen geben sich und ihren Putz zum Besten Und spielen ohne Gage mit. Was träumet ihr auf eurer Dichterhöhe? Was macht ein volles Haus euch froh? Beseht die Gönner in der Nähe, Halb sind sie kalt, halb sind sie roh. Der nach dem Schauspiel hofft ein Kartenspiel, Der eine wilde Nacht an einer Dirne busen. Was plagt ihr armen Thoren viel, Zu solchem Zweck die holden Musen? Ich sag' euch, gebt nur mehr und immer, immer mehr, So könnt ihr euch vom Ziele nie verirren. Sucht nur, die Menschen zu verwirren, Sie zu befriedigen ist schwer. Was fällt euch an? Entzückung oder Schmerzen? Dichter Geh hin und such dir einen andern Knecht, Der Dichter sollte wohl das höchste Recht, Das Menschenrecht, Das ihm Natur vergönnt, Um deinetwillen freventlich verscherzen? Wodurch bewegt er alle Herzen, Wodurch besiegt er jedes Element? Ist es der Einklang nicht, Der aus dem Busen dringt Und in sein Herz die Welt zurücke schlingt, Wenn die Natur des Fadens ew'ge Länge Gleichgültig drehend auf die Spindel zwingt, Wenn aller Wesen unharmonische Menge Verdrießlich durcheinander klingt? Wer teilt die fließend immer gleiche Reihe Belebend ab, dass sie sich rhythmisch regt? Wer ruft das Einzelne zur allgemeinen Weihe, Wo es in herrlichen Akkorden schlägt? Wer läßt den Sturm zu Leidenschaften wüten, Das Abendrot im ernsten Sinne glühn? Wer schüttet alle schönen Frühlingsblüten Auf der geliebten Pfade hin? Wer pflicht die unbedeutend grünen Blätter Zum Ehrenkranz verdienten jeder Art? Wer sichert den Olymp, Vereinet Götter? Des Menschen Kraft im Dichter offenbart? Lustige Person! So braucht sie denn die schönen Kräfte Und treibt die dichtrischen Geschäfte, Wie man ein Liebesabenteuer treibt. Zufällig naht man sich, Man fühlt, man bleibt, Und nach und nach wird man verflochten. Es wächst das Glück, Dann wird es angefochten. Man ist entzückt, Nun kommt der Schmerz heran, Und ehe man sich's versieht, Ist's eben ein Roman. Lasst uns auch so ein Schauspiel geben, Greift nur hinein ins volle Menschenleben, Ein jeder lebt's, Nicht vielen ist's bekannt, Und wo ihr's packt, Da ist's interessant. In bunten Bildern wenig Klarheit, Viel Irrtum und ein Fünkchen Wahrheit, So wird der beste Trank gebraut, Der alle Welt erquickt und auferbaut. Dann sammelt sich der Jugend Schönste Blüte vor eurem Spiel Und lauscht der Offenbarung, Dann sauget jedes zärtliche Gemüte Aus euerm Werk Sich melancholsche Nahrung. Dann wird bald dies, Bald jenes aufgeregt, Ein jeder sieht, Was er im Herzen trägt. Noch sind sie gleich bereit, Zu weinen und zu lachen, Sie ehren noch den Schwung, Erfreuen sich am Schein, Wer fertig ist, Dem ist nichts recht zu machen, Ein Werdender wird immer dankbar sein. Dichter, so gib mir auch die Zeiten wieder, Da ich noch selbst im Werden war, Da sich ein Quell gedrängter Lieder Ununterbrochen neu gebar, Da Nebel mir die Welt verhüllten, Die Knospe Wunder noch versprach, Da ich die Tausend Blumen brach, Die alle Täler reichlich füllten. Ich hatte nichts und doch genug, Den Drang nach Wahrheit und die Lust am Trug. Gib ungebändigt jene Triebe, Das tiefe, schmerzenvolle Glück, Des Hasses Kraft, Die Macht der Liebe, Gib meine Jugend mir zurück. Lustige Person Der Jugend, guter Freund, Bedarfst du allenfalls, Wenn dich in Schlachten Feinde drängen, Wenn mit Gewalt an deinen Hals Sich allerliebste Mädchen hängen, Wenn fern des schnellen Laufes Kranz Vom schwer erreichten Ziele winket, Wenn nach dem heft'gen Wirbeltanz Die Nächte schmausend man vertrinket, Doch ins bekannte Seitenspiel Mit Mut und Anmut einzugreifen, Nach einem selbstgesteckten Ziel Mit holdem Irren hinzuschweifen, Das, alte Herrn, ist eure Pflicht, Und wir verehren euch darum nicht minder. Das Alter macht nicht kindisch, Wie man spricht, Es findet uns nur noch als wahre Kinder. Direktor, Der Worte sind genug gewechselt, Laßt mich auch endlich Taten sehn, Indes ihr Komplimente drechselt, Kann etwas Nützliches geschehn, Was hilft es, Viel von Stimmung reden, Dem Zaudernden erscheint sie nie, Gebt ihr euch einmal für Poeten, So kommandiert die Poesie. Euch ist bekannt, Was wir bedürfen, Wir wollen stark Getränke schlürfen, Nun braut mir unverzüglich dran, Was heute nicht geschieht, Ist morgen nicht getan, Und keinen Tag soll man verpassen. Das mögliche soll der Entschluß, Beherzt sogleich, Beim Schopfe fassen, Er will es dann nicht fahren lassen, Und wirket weiter, Weil er muss. Ihr wisst, Auf unseren deutschen Bühnen Probiert ein jeder, Was er mag, Drum schonet mir an diesem Tag Prospekte nicht Und nicht Maschinen, Gebraucht das groß und kleine Himmelslicht, Die Sterne dürft ihr verschwenden, An Wasser, Feuer, Felsenwänden, An Tier und Vögeln fehlt es nicht, So schreitet in dem engen Bretter aus Den ganzen Kreis der Schöpfung aus Und wandelt mit bedächt'ger Schnelle Vom Himmel durch die Welt zur Hölle. Ende von Vorspiel auf dem Theater Faust Eine Tragödie Von Johann Wolfgang von Goethe Prolog im Himmel Diese LibriVox-Aufnahme Ist in öffentlichem Besitz. Der Herr, Die himmlischen Heerscharen, Nachher Mephistopheles, Die drei Erzengel Treten vor Raphael Die Sonne tönt nach alter Weise In Brudersphären Wettgesang Und ihre vorgeschriebene Reise Vollendet sie mit Donnergang Ihr Anblick gibt den Engeln Stärke, Wenn keiner sie ergründen mag, Die unbegreiflich hohen Werke Sind herrlich wie am ersten Tag. Gabriel Und schnell und unbegreiflich schnelle Dreht sich umher der Erde Pracht, Es wechselt paradieses Helle Mit tiefer, schauervoller Nacht, Es schäumt das Meer In breiten Flüssen Am tiefen Grund der Felsen auf, Und Fels und Meer Wird fortgerissen in ewig schnellem Sphärenlauf. Michael Und Stürme Brausen um die Wette Den Engeln Stärke, Da keiner dich ergründen mag, Und alle deine hohen Werke Sind herrlich wie am ersten Tag. Mephistopheles Sprechte dich gewiß zum Lachen Hättest du dir nicht das Lachen abgewöhnt. Von Sonn und Welten weiß ich nichts zu sagen, Ich sehe nur, wie sich die Menschen plagen, Denn der kleine Gott der Welt bleibt stets von gleichem Schlag Und ist so wunderlich, als wie am ersten Tag. Ein wenig besser wird er leben, Hättest du ihm nicht den Schein des Himmelslichts gegeben. Er nennt's Vernunft und braucht's allein, Nur tierischer als jedes Tier zu sein. Er scheint mir mit Verlaub von euer Gnaden Wie eine der langbeinigen Zikaden, Die immer fliegt und fliegend springt, Und gleich im Gras ihr altes Liedchen singt, Und läg' er nur noch immer in dem Grase, In jeden Quark begräbt er seine Nase. Der Herr Hast du mir weiter nichts zu sagen? Kommst du nur immer anzuklagen? Ist auf der Erde ewig dir nichts recht? Mephistopheles Nein, Herr, ich find es dort, wie immer, Herzlich schlecht. Die Menschen dauern mich in ihren Jammertagen, Ich mag sogar die Armen selbst nicht plagen. Der Herr Kennst du den Faust? Mephistopheles Den Doktor? Der Herr Meinen Knecht Mephistopheles Fürwahr, er dient euch auf besondere Weise, Nicht irdisch ist des Toren Trank noch Speise, Ihn treibt die Gärung in die Ferne, Er ist sich seiner Tollheit halb bewußt, Vom Himmel fordert er die schönsten Sterne, Und von der Erde jede höchste Lust, Und alle Näh und alle Ferne, Befriedigt nicht die tiefbewegte Brust. Der Herr Wenn er mir jetzt auch nur verworren dient, So werd ich ihn bald in die Klarheit führen, Weiß doch der Gärtner, Wenn das Bäumchen grünt, Dass Blüt und Frucht die künftgen Jahre zieren. Mephistopheles Was wettet ihr? Den sollt ihr noch verlieren, Wenn ihr mir die Erlaubnis gebt, Ihn meine Straße sacht zu führen. Der Herr Solang er auf der Erde lebt, Solange sei dir's nicht verboten, Es irrt der Mensch, Solang er strebt. Mephistopheles Da dank ich euch, Denn mit den Toten Hab ich mich niemals gern befangen, Am meisten lieb ich mir Die vollen, frischen Wangen. Für einen Leichnam bin ich nicht zu Haus, Mir geht es wie der Katze mit der Maus. Der Herr Nun gut, es sei dir überlassen, Zieh diesen Geist von seinem Urquell ab, Und für ihn Kannst du ihn erfassen, Auf deinem Wege mit herab, Und steh beschämt, Wenn du bekennen mußt, Ein guter Mensch in seinem dunklen Drange Ist sich des rechten Weges wohl bewußt. Schon gut, nur dauert es nicht lange, Mir ist für meine Wette gar nicht bange, Wenn ich zu meinem Zweck gelange, Erlaubt ihr mir Triumph aus voller Brust, Staub soll er fressen, Und mit Lust, wie meine Mume, Die berühmte Schlange. Der Herr Du darfst auch da nur frei erscheinen, Ich habe deinesgleichen nie gehaßt, Von allen Geistern, die verneinen, Ist mir der Schalk am wenigsten zur Last. Des Menschen Thätigkeit Kann allzu leicht erschlaffen, Er liebt sich bald die unbedingte Ruh, Drum geb ich gern ihm den Gesellen zu, Der reizt und wirkt, Und muß als Teufel schaffen. Doch ihr, die echten Göttersöhne, Erfreut euch der lebendigreichen Schöne, Das Werdende, das ewig wirkt und lebt, Umfaß euch mit der Liebe holden Schranken, Und, was in schwankender Erscheinung schwebt, Befestiget mit dauernden Gedanken, Der Himmel schließt, Die Erzengel verteilen sich, Mephistopheles allein. Von Zeit zu Zeit Seh ich den Alten gern Und hüte mich, mit ihm zu brechen, Es ist gar hübsch, Von einem großen Herrn So menschlich Mit dem Teufel selbst zu sprechen. Prolog im Himmel Faust Der Tragödie Erster Theil Von Johann Wolfgang von Goethe Nacht In einem hochgewölbten, engen gothischen Zimmer, Unruhig auf seinem Sessel am Pulte. Habe nun, ach, Philosophie, Juristerey und Medizin Und leider, auch Theologie, durchaus studiert, Mit heißem Bemühn. Da steh ich nun, ich armer Thor, Und bin so klug als wie zuvor, Heiße Magister, heiße Doktor gar, Und ziehe schon an die zehen, ja, Herauf, herab und quer und krumm, Meine Schüler an der Nase herum, Und sehe, daß wir nichts wissen können, Das will mir schier das Herz verbrennen, Zwar bin ich gescheiter als alle die Laffen, Doktoren, Magister, Schreiber und Pfaffen, Mich plagen keine Skrupel noch Zweifel, Fürchte mich weder vor Hölle noch Teufel. Dafür ist mir auch alle Freude entrissen, Bilde mir nicht ein, was rechts zu wissen, Bilde mir nicht ein, ich könnte was lehren, Die Menschen zu bessern und zu bekehren. Auch hab ich weder gut noch Geld, Noch Ehr und Herrlichkeit der Welt, Es möchte kein Hund so länger leben, Drum hab ich mich der Magie ergeben, Ob mir durch Geisteskraft und Mund Nicht manch Geheimniß würde kund, Daß ich nicht mehr mit sauerm Schweiß Zu sagen brauche, was ich nicht weiß, Daß ich erkenne, was die Welt Im Innersten zusammenhält, Schau alle Wirkenskraft und Samen Und tu nicht mehr in Worten kramen. O sähst du, voller Mondenschein, Zum letzten Mal auf meine Pein, Den ich so manche Mitternacht An diesem Pult herangewacht, Dann, über Büchern und Papier, Trübselger Freund, erschienst du mir. Ach, könnt ich doch auf Bergeshöhn In deinem lieben Lichte gehn, Um Bergeshöle mit Geistern schweben, Auf Wiesen in deinem Dämmerweben, Von allem Wissensqualm entladen, In deinem Tau gesund mich baden. Weh, steck ich in dem Kerker noch, Verfluchtes dumpfes Mauerloch, Wo selbst das liebe Himmelslicht Trüb durch gemahlte Scheiben bricht, Beschränkt mit diesem Bücherhauf, Den Würmernagen Staub bedeckt, Den, bis ans hohe Gewölb hinauf, Ein angeraucht Papier umsteckt, Mit Gläsern Büchsen ringsumstellt, Mit Instrumenten vollgefropft, Urväter Hausrat dreingestopft, Das ist deine Welt, Das heißt eine Welt. Und fragst du noch, Warum dein Herz sich bang In deinem Busen klemmt, Warum ein unerklärter Schmerz Dir alle Lebensregung hemmt, Statt der lebendigen Natur, Da Gott die Menschen schuf hinein, Umgib' den Rauch und Moder nur Die Stiergeripp und Totenbein, Flieh auf, hinaus ins weite Land, Und dies geheimnisvolle Buch Von Nostradamus' eigner Hand, Ist dir es nicht geleit genug? Erkennest dann der Sterne Lauf, Und wenn Natur dich unterweist, Dann geht die Seelenkraft dir auf, Wie spricht ein Geist Zum andern Geist? Umsonst, das trocknes Sinnen hier, Die heilgen Zeichen dir erklärt, Ihr schwebt, ihr Geister, Neben mir. Antwortet mir, wenn ihr mich hört. Er schlägt das Buch auf Und erblickt das Zeichen des Makrokosmos. Ha! Welche Wanne fließt in diesem Blick Auf einmal mir durch alle meine Sinnen? Ich fühle junges, heilges Lebensglück Neuglühend mir durch Nerv und Adern rinnen. War es ein Gott, der diese Zeichen schrieb, Die mir das innere Toben stillen, Das arme Herz mit Freude füllen Und mit geheimnisvollem Trieb Die Kräfte der Natur Rings um mich her enthüllen? Bin ich ein Gott? Mir wird so Licht. Ich schau in diesen reinen Zügen Die wirkende Natur Vor meiner Seele liegen. Jetzt erst erkenn' ich, Was der Weise spricht. Die Geisterwelt ist nicht verschlossen, Dein Sinn ist zu, Dein Herz ist tot. Auf! Bade, Schüler! Unverdrossen! Die irtsche Brust im Morgenrot. Er beschaut das Zeichen. Wie alles sich zum Ganzen webt, Eins in dem andern wirkt und lebt, Wie Himmelskräfte auf- und niedersteigen Und sich die goldnen Eimer reichen, Mit segenduftenden Schwingen, Vom Himmel durch die Erde dringen, Harmonisch all, Das All durch Klingen. Weltschauspiel! Aber ach, Ein Schauspiel nur! Wo fass' ich dich? Unendliche Natur! Euch! Brüste! Wo? Ihr Quellen alles Lebens, An denen Himmel und Erde hängt, Dahin die welke Brust sich drängt, Ihr Quellt, Ihr Tränkt, Und schmacht ich's so vergebens! Er schlägt unwillig das Buch um, Und erblickt das Zeichen des Erdgeistes. Wie anders wirkt dies Zeichen auf mich ein? Du, Geist der Erde, bist mir näher, Schon fühl' ich meine Kräfte höher, Schon glüh' ich wie von neuem Wein, Ich fühle Mut, mich in die Welt zu wagen, Der Erde weh, der Erde Glück zu tragen, Mit Stürmen mich herumzuschlagen Und in des Schiffbruchs knirschen, Nicht zu zagen. Es wölkt sich über mir, Der Mond verbirgt sein Licht, Die Lampe schwindet, es dampft, Es zucken rote Strahlen mir um das Haupt, Es weht ein Schauer vom Gewölb herab Und faßt mich an. Ich fühl's, du schwebst um mich, Erfleter Geist, enthülle dich. Ha! wie's in meinem Herzen reißt, Zu neuen Gefühlen all meine Sinne Sich erwühlen, ich fühle ganz mein Herz Dir hingegeben, du musst, du musst Und kostet es mein Leben. Er faßt das Buch und spricht das Zeichen Des Geistes geheimnisvoll aus, Es zuckt eine rötliche Flamme, Der Geist erscheint in der Flamme. Geist Wer ruft mir? Faust abgewendet. Schreckliches Gesicht! Geist Du hast mich mächtig angezogen, An meiner Sphäre lang gesogen, Und nun? Faust Weh, ich ertrag dich nicht! Geist Du flehst eratmend, mich zu schauen, Meine Stimme zu hören, Mein Antlitz zu sehn, Mich neigt dein mächtig Seelenflehn. Da bin ich! Welch erbärmlich Grauen Faßt übermännchen dich! Wo ist der Seele Ruf? Wo ist die Brust, Die eine Welt in sich erschuf und trug und hegte, Die mit Freude Beben erschwoll, Sich uns, den Geistern, gleich zu heben? Wo bist du, Faust, Des Stimme mir erklang, Der sich an mich mit allen Kräften drang? Bist Du es, Der, Von meinem Hauch umwittert, In allen Lebenstiefen zittert, Ein furchtsam, Weggekrümmter Wurm? Faust Soll ich dir Flammenbildung weichen? Ich bin's, Bin Faust, Bin deinesgleichen. Geist In Lebensfluten, Im Tatensturm, Wall ich auf und ab, Webe hin und her, Geburt und Grab, Ein ewiges Meer, Ein wechselnd Weben, Ein glühend Leben, So schaff ich am sausenden Webstuhl der Zeit Und wirke der Gottheit Lebendiges Kleid. Faust Der du die weite Welt umschweifst, Geschäftiger Geist, Wie nah fühl ich mich dir? Geist Du gleist dem Geist, Den du begreifst, Nicht mir Verschwindet Faust Zusammenstürzend Nicht dir? Wem denn? Ich, Ebenbild der Gottheit Und nicht einmal dir? Es klopft. O Tod, Ich kenn's, Das ist mein Famulus, Es wird mein schönstes Glück zunichte, Dass diese Fülle der Gesichte Der trockne Schleicher stören muss. Wagner, Im Schlafrocke und der Nachtmütze, Eine Lampe in der Hand, Faust wendet sich unwillig. Wagner, Verzeiht, Ich hör' euch deklamieren, Ihr last gewiß ein griechisch Trauerspiel. In dieser Kunst Möcht' ich was profitieren, Denn heutzutage wirkt das viel. Ich hab' es öfters Rühmen hören, Ein Komödiant könnt einen Pfarrer lehren. Faust Ja, Wenn der Pfarrer ein Komödiant ist, Wie das denn wohl zu Zeiten kommen mag. Wagner, Ach, Wenn man so in sein Museum gebannt ist, Und sieht die Welt kaum einen Feiertag, Kaum durch ein Fernglas, Nur von Weiten, Wie soll man sie durch Überredung leiten? Faust Wenn ihr's nicht fühlt, Ihr werdet's nicht erjagen, Wenn es nicht aus der Seele dringt, Und mit urkräftigem Behagen Die Herzen aller Hörer zwingt. Sitzt ihr nur immer, Leimt zusammen, Braut ein Ragout von andrer Schmaus, Und blast die kümmerlichen Flammen Aus euerm Aschenhäufchen raus, Bewund'rung von Kindern und Affen, Wenn euch danach der Gaumen steht. Doch werdet ihr nie Herz zu Herzen schaffen, Wenn es euch nicht von Herzen geht. Wagner, Allein der Vortrag macht des Redners Glück, Ich fühl' es wohl, Noch bin ich weit zurück. Faust Such er den redlichen Gewinn, Sei er kein Schellenlauter Tor, Es trägt Verstand und rechter Sinn, Mit wenig Kunst sich selber vor. Und wenn's euch ernst ist, Was zu sagen, Ist's nötig, Worten nachzujagen. Ja, eure Reden, Die so blinkend sind, In denen ihr der Menschheit Schnitzel kräuselt, Sind unerquicklich, Wie der Nebelwind, Der herbstlich Durch die dürren Blätter säuselt. Wagner Ach, Gott, Die Kunst ist lang, Und kurz ist unser Leben, Mir wird bei meinem kritischen Bestreben, Doch oft um Kopf und Busen bang. Wie schwer sind nicht, Die Mittel zu erwerben, Durch die man zu den Quellen steigt, Und ehe man nur den halben Weg erreicht, Muss wohl ein armer Teufel sterben. Faust, Das Pergament ist das, Der heilge Bronnen, Woraus ein Trunk Den Durst auf ewig stillt. Erquickung hast du nicht gewonnen, Wenn sie dir nicht Aus eigener Seele quillt. Wagner, Verzeiht, Es ist ein großer Götzen, Sich in den Geist der Zeiten zu versetzen, Zu schauen, Wie vor uns ein weiser Mann gedacht, Und wie wir's dann zuletzt So herrlich weit gebracht. Faust, O ja, Bis an die Sterne weit, Mein Freund, Die Zeiten der Vergangenheit Sind uns ein Buch mit sieben Siegeln, Was ihr, Den Geist der Zeiten, heißt, Das ist im Grund Der Herren eigner Geist, In dem die Zeiten sich bespiegeln. Da ist's denn wahrlich oft ein Jammer, Man läuft euch bei dem ersten Blick davon, Ein Kehrrichtfaß und eine Rumpelkammer Und höchstens eine Haupt- und Staatsaktion Mit trefflichen, pragmatischen Maximen, Wie sie den Puppen wohl im Munde ziemen. Wagner, Allein die Welt des Menschen Herz und Geist Möcht jeglicher doch was davon erkennen. Faust, Ja, Was man so erkennen heißt, Wer darf das Kind beim rechten Namen nennen? Die wenigen, Die was davon erkannt, Die Töricht genug, Ihr volles Herz nicht warten, Dem Pöbel ihr Gefühl, Ihr Schauen offenbarten, Hat man von je gekreuzigt und verbrannt. Ich bitt euch, Freund, Es ist tief in der Nacht, Wir müssen's diesmal unterbrechen. Wagner, Ich hätte gern nur immer fortgewacht, Um so gelehrt mit euch, Mich zu besprechen. Doch morgen, Als am ersten Ostertage, Erlaubt mir ein und andere Frage. Mit Eifer hab ich mich der Studien beflissen, Zwar weiß ich viel, Doch möcht ich alles wissen. Ab, Faust, Allein, Wie nur dem Kopf Nicht alle Hoffnung schwindet, Der immerfort an schalem Zeuge klebt, Mit gier'ger Hand Nach Schätzen gräbt Und froh ist, Wenn er Regenwürmer findet. Darf eine solche Menschenstimme hier, Wo Geisterfülle mich umgab, Ertönen? Doch ach, Für diesmal dank ich dir Dem ärmlichsten Von allen Erdensöhnen. Du rissest mich Von der Verzweiflung los, Die mir die Sinne Schon zerstören wollte. Ach, Die Erscheinung war so riesengroß, Dass ich mich recht Als Zwerg Empfinden sollte. Ich, Ebenbild der Gottheit, Das sich schon ganz nah gedüngt, Dem Spiegel ew'ger Wahrheit, Sein Selbstgenoss, In Himmelsglanz und Klarheit Und abgestreift Den Erdensohn. Ich, Mehr als Scherub, Dessen freie Kraft, Schon durch die Adern der Natur zu fließen, Und schaffend, Götterleben zu genießen, Sich ahnungsvoll vermaß, Wie muss ich's büßen? Ein Donnerwort hat mich hinweggerafft. Nicht darf ich dir zugleichen mich vermessen, Hab ich die Kraft, dich anzuziehn, Besessen, So hat ich dich zu halten keine Kraft. In jenem sehrgen Augenblicke, Ich fühlte mich so klein, so groß, Du stießest grausam mich zurück, Ins Ungewisse, menschenlos. Wer lehret mich? Was soll ich meiden? Soll ich gehorchen jenem Drang? Ach, Unsre Taten selbst, So gut als unsere Leiden, Sie hemmen unsers Lebensgang. Dem Herrlichsten, Was auch der Geist empfangen, Drängt immer fremd und fremder Stoff sich an. Wenn wir zum Guten dieser Welt gelangen, Dann heißt das Bessre, Trug und Wahn, Die uns das Leben gaben, Herrliche Gefühle, Erstarren in dem irdischen Gewühle. Wenn Fantasie sich sonst mit kühnem Flug Und hoffnungsvoll zum Ewigen erweitert, So ist ein kleiner Raum ihr nun genug, Wenn Glück auf Glück im Zeitenstrudel scheitert. Die Sorge nistet gleich im tiefen Herzen, Dort wirket sie geheime Schmerzen, Unruhig wiegt sie sich Und störet Lust und Ruh. Sie deckt sich stets mit neuen Masken zu, Sie mag als Haus und Hof, Als Weib und Kind erscheinen, Als Feuer, Wasser, Dolch und Gift. Du bebst vor allem, Was nicht trifft und was du nie verlierst, Das musst du stets beweinen. Den Göttern gleich ich nicht, Zu tief ist es gefühlt. Dem Worme gleich ich, Der den Staub durchwühlt, Den, wie er sich im Staube nährend lebt, Des Wandlers tritt, Vernichtet und begräbt. Ist es nicht Staub, Was diese hohe Wand Aus hundert Fächern Mir verengelt? Der Trödel, Der mit tausendfachem Tand In dieser Mottenwelt mich dränget? Hier soll ich finden, Was mir fehlt? Soll ich vielleicht In tausend Büchern lesen, Dass überall die Menschen Sich gequält, Dass hier und da Ein glücklicher gewesen? Was grinsest du mir, Hohler Schädel, Heer, Als daß dein Hirn, Wie meines, Einst verwirret, Den leichten Tag gesucht, Und in der Dämmerung schwer, Mit Lust nach Wahrheit, Jämmerlich geirret? Ihr Instrumente Freilich spottet mein, Mit Rad und Kämmen, Balz und Bügel. Ich stand am Thor, Ihr solltet Schlüssel sein, Zwar euer Bad ist kraus, Doch hebt ihr nicht die Riegel. Geheimnisvoll am lichten Tag Lässt sich Natur Des Schleiers nicht berauben, Und was sie deinem Geist Nicht offenbaren mag, Das zwingst du ihr nicht ab, Mit Hebeln und mit Schrauben. Du alt Geräte, Das ich nicht gebraucht, Du stehst nur hier, Weil dich mein Vater brauchte, Du alte Rolle, Du wirst angeraucht, Solang an diesem Pult Die trübe Lampe schmauchte, Weit besser hätt ich doch Mein Weniges verpraßt, Als mit dem Wenigen belastet, Hier zu schwitzen. Was du ererbt von deinen Vätern hast, Erwirb es, Um es zu besitzen, Was man nicht nützt, Ist eine schwere Last. Nur was der Augenblick erschafft, Das kann er nützen. Doch warum heftet sich mein Blick Auf jene Stelle? Ist jenes Fläschchen dort Den Augen ein Magnet? Warum wird mir auf einmal Lieblich helle, Als wenn im nächt'gen Wald Uns Mondenglanz umweht? Ich grüße dich, Du einzige Fiole, Die ich mit Andacht Nun herunterhole. In dir verehr ich Menschenwitz und Kunst, Du Inbegriff der Höldenschlummer-Säfte, Du Auszug aller Tödlich feinen Kräfte. Erweise deinem Meister Deine Gunst. Ich sehe dich, Es wird der Schmerz gelindert, Ich fasse dich, Das Streben wird gemindert, Des Geistes Flutstrom Ebbet nach und nach. In's hohe Meer Werd ich hinausgewiesen, Die Spiegelfluth Erglänzt zu meinen Füßen, Zu neuen Ufern Lockt ein neuer Tag. Ein Feuerwagen schwebt Verdienest du? Ja, Kehre nur der holden Erdensonne Entschlossen deinen Rücken zu, Vermesse dich, Die Pforten aufzureißen, Vor denen jeder gern Vorüberschleicht. Hier ist es Zeit, Durch Taten zu beweisen, Dass man es würde, Nicht der Götterhöhe weicht, Vor jener dunkeln Höhle Nicht zu beben, In der sich Fantasie Zu eigner Qual verdammt, Nach jenem Durchgang Hinzustreben, Um dessen engen Mund Die ganze Hölle flammt, Zu diesem Schritt Sich heiter zu entschließen, Und wär es mit Gefahr, In nichts dahin zu fließen. Nun komm herab, Krystallne, reine Schale, Hervor aus deinem alten Futerale, An die ich viele Jahre Nicht gedacht. Du glänztest Bei der Väter Freudenfeste, Erheitertest Die ernsten Gäste, Wenn einer dich Dem andern zugebracht, Der vielen Bilder, Künstlich reiche Pracht, Des Trinkers Pflicht, Sie reimweis zu erklären, Auf einen Zug Die Höhlung auszulehren, Erinnert mich An manche Jugendnacht, Ich werde jetzt Dich keinem Nachbar reichen, Ich werde meinen Witz An deiner Kunst nicht zeigen, Hier ist ein Saft, Der eilig Trunkenmacht, Mit brauner Fluth erfüllt er deine Höhle, Den ich bereitet, Den ich wähle, Der letzte Trunk Sei nun mit ganzer Seele Als festlich hoher Gruß Dem Morgen zugebracht. Er setzt die Schale an den Mund, Glockenklang und Chorgesang, Chor der Engel, Christ ist erstanden, Freude dem Sterblichen, Den die verderblichen, Schleichenden, Erblichen Mängel Umwanden, Faust, Welch tiefes Summen, Welch ein heller Ton, Zieht mit Gewalt, Das Glas von meinem Munde, Verkündiget ihr dumpfen Glocken, Schon des Osterfestes Erste Feierstunde, Ihr Chöre, Singt ihr schon den tröstlichen Gesang, Der einst um Grabesnacht Von Engels Lippen klang, Gewissheit einem neuen Bunde, Chor der Weiber, Mit Spezereien hatten wir ihn gepflegt, Wir, seine Treuen, Hatten ihn hingelegt, Tücher und Binden Reinlich umwanden wir, Ach, und wir finden Christ nicht mehr hier, Chor der Engel, Christ ist erstanden, Selig der Liebende, Der die Betrübende, Heilsam und Übende, Prüfung bestanden. Faust, Was sucht ihr, Mächtig und gelind, Ihr Himmelstöne, Mich am Staube, Klingt dort umher, Wo weiche Menschen sind, Die Botschaft hör' ich wohl, Allein mir fehlt der Glaube, Das Wunder ist des Glaubens liebstes Kind, Zu jenen Sphären wag' ich nicht zu streben, Woher die holde Nachricht tönt. Und doch, An diesen Klang von Jugend auf gewöhnt, Ruft er auch jetzt zurück, Mich in das Leben, Sonst stürzte sich der Himmelsliebe Kuss Auf mich herab in ernster Sabbatstille. Da klang so ahnungsvoll des Glockentones Fülle, Und ein Gebet war brünstiger Genuß. Ein unbegreiflich holdes Sehnen Trieb mich, Durch Wald und Wiesen hinzugehn, Und unter tausend heißen Tränen Fühlt ich mir eine Welt entstehn. Dies Lied verkündete der Jugend Muntre Spiele, Der Frühlingsfeier, Freies Glück, Erinnrung hält mich nun Mit kindlichem Gefühle Vom letzten, ernsten Schritt zurück. O tönet fort, Ihr süßen Himmelslieder, Die thräne quillt, Die Erde hat mich wieder. Chor der Jünger Hat der Begrabene Schon sich nach oben Lebend Erhabene Herrlich erhoben, Ist er in Werdelust Schaffender Freude nahe. Ach, an der Erde Brust Sind wir zum Leide da, Ließ er die Seinen Schmachtend uns hier zurück. Ach, wir beweinen, Meister, dein Glück. Chor der Engel Christ ist erstanden, Aus der Verwesung schoß, Reißet von Banden, Freudig euch los, Thätig ihn preisenden, Liebe beweisenden, Brüderlich speisenden, Predigend reisenden, Wonne verheißenden, Euch ist der Meister nah, Euch ist er da. Ende von Nacht Faust Der Tragödie Spaziergänger aller Art Ziehen hinaus Einige Handwerksbursche Warum denn dort hinaus? Andere Wir gehen hinaus Aufs Jägerhaus Die ersten Wir aber wollen Nach der Mühle wandern Ein Handwerksbursch Ich rat' euch nach dem Wasserhof zu gehen Zweiter Der Weg dahin ist gar nicht schön Die Zweiten Was tust denn du? Ein Dritter Ich gehe mit den andern Vierter Nach Burgdorf kommt herauf Gewiß dort findet ihr die schönsten Mädchen Und das beste Bier Und Händel von der ersten Sorte Fünfter Du überlustiger Gesell Jück dich zum dritten Mal das Fell Ich mag nicht hin Mir graut es vor dem Orte Dienstmädchen Nein, nein Ich gehe nach der Stadt zurück Andre Wir finden ihn gewiß Bei jenen Pappeln stehen Erste Das ist für mich kein großes Glück Er wird an deiner Seite gehen Mit dir nur tanzt er auf dem Plan Was gehn mich deine Freuden an Andre Heute ist er sicher nicht allein Der Krauskopf Sagt er Würde bei ihm sein Schüler Blitz Wie die wackern Dirnen schreiten Herr Bruder Komm Wir müssen sie begleiten Ein starkes Bier Ein beizender Tobak Und eine Magd im Putz Das ist nun mein Geschmack Bürgermädchen Da sie mir nur die schönen Knaben Es ist wahrhaftig eine Schmach Gesellschaft Könnten sie die allerbeste haben Und laufen diesen Mägden nach Zweiter Schüler Zum Ersten Nicht so geschwind Dort hinten kommen zwei Sie sind gar niedlich angezogen Es ist meine Nachbarin dabei Ich bin dem Mädchen sehr gewogen Sie gehen ihren stillen Schritt Und nehmen uns doch auch am Ende mit Erster Herr Bruder Nein Ich bin nicht gern geniert Geschwind Dass wir das Wildbret nicht verlieren Die Hand Die Samstags ihren Besen führt Wird sonntags Dich am besten karessieren Bürger Nein Er gefällt mir nicht Der neue Bürgermeister Nun da er's ist Wird er nur täglich dreister Und für die Stadt Was tut denn er Wird es nicht alle Tage schlimmer Gehorchen soll man mehr als immer Und zahlen mehr als je vorher Bettler Ihr guten herrn Ihr schönen frauen Sowohl geputzt und backenrot Belieb es euch Mich anzuschauen Und seht und mildert Meine noth Laßt hier mich nicht vergebens leiern Nur der ist froh Der geben mag Gläschen aus Und sieht den Fluß hinab Die bunten Schiffe gleiten Dann kehrt man abends froh nach Haus Und segnet Fried Und Friedenszeiten Dritter Bürger Herr Nachbar Ja So laß ich's auch geschehn Sie mögen sich die Köpfe spalten Mag alles durcheinander gehn Doch nur zu Hause Bleib's beim Alten Alte Zu den Bürgermädchen Ei wie geputzt Das schöne junge Blut Wer soll sich nicht in euch vergaffen Nur nicht so stolz Es ist schon gut Und was ihr wünscht Das wüßt ich wohl zu schaffen Bürgermädchen Agathe Fort Ich nehme mich in Acht Mit solchen Hexen öffentlich zu gehen Sie ließ mich zwar in St. Andreas Nacht Den künftgen Liebsten leiblich sehen Die andere Mir zeigte sie ihn im Kristall Soldatenhaft mit mehreren verwegnen Ich seh mich um Ich such ihn überall Allein mir will er nicht begegnen Soldaten Burgen mit hohen Mauern und Zinnen Mädchen mit stolzen höhnenden Sinnen Möcht ich gewinnen Kühn ist das Mühen Herrlich der Lohn Und die Trompete Lassen wir werben Wie zu der Freude So zum Verderben Das ist ein Stürmen Das ist ein Leben Mädchen und Burgen Müssen sich geben Kühn ist das Mühen Herrlich der Lohn Und die Soldaten Ziehen davon Faust und Wagner Faust Vom Eise befreit Sind Strom und Bäche Durch des Frühlingsholden Belebenden Blick Im Thale Grünet Hoffnungsglück Der alte Winter In seiner Schwäche Zog sich in rauhe Berge zurück Von dort her Sendet er Fliehend Nur ohnmächtige Schauer Körnigen Eises In Streifen Über die grünende Flur Aber die Sonne Duldet kein Weißes Überall Regt sich Bildung Und Streben Alles will sie mit Farben beleben Doch an Blumen Fehlt's im Revier Sie nimmt geputzte Menschen dafür Kehre dich um Von diesen Höhen Nach der Stadt zurückzusehen Aus dem hohlen Finstern Tor Dringt ein buntes Gewimmel hervor Jeder sonnt sich heute so gern Sie feiern Die Auferstehung des Herrn Denn sie sind selber Auferstanden Aus niedriger Häusern Dumpfen Gemächern Aus Handwerks- und Gewerbesbanden Aus dem Druck von Giebeln und Dächern Aus der Straßen Quetschender Enge Aus der Kirchen Ehrwürdiger Nacht Blinken uns farbige Kleider an Ich höre schon des Dorfs Getümmel Hier ist des Volkes wahrer Himmel Zufrieden Jauchzet Groß und Klein Hier bin ich Mensch Hier darf ich's sein Wagner Mit euch, Herr Doktor Zu spazieren Ist ehrenvoll und ist Gewinn Doch würd ich nicht allein Mich her verlieren Weil ich ein Feind von allem Rohen bin Das Fiedeln Schreien Kegelschieben Ist mir ein gar verhaster Klang Sie toben Wie vom bösen Geist getrieben Und nennens Freude Nennens Gesang Bauern unter der Linde Tanz und Gesang Der Schäfer putzte sich zum Tanz Mit bunter Jacke, Band und Kranz Schmuck war er angezogen Schon um die Linde war es voll Und alles tanzte schon wie toll Juche, Juche, Jucheissa, Heissa, He! So ging der Fiedelbogen Er drückte hastig sich heran Da stieß er an ein Mädchen an Mit seinem Ellenbogen Die frische Dirne kehrt sich um Und sagte Nun, das find ich dumm Juche, Juche, Jucheissa, Heissa, He! Seid nicht so ungezogen Doch hurtig in dem Kreise ging's Sie tanzten rechts Sie tanzten links Und alle Röcke flogen Sie wurden rot Sie wurden warm Und ruhten atmend Arm in arm Juche, Juche, Jucheissa, Heissa, He! Und hüft an Ellenbogen Und tu mir doch nicht so vertraut Wie mancher hat nicht seine Braut Belogen und betrogen Er schmeichelte sie doch beiseit Und von der Linde scholl es weit Juche, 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 Jucheissa, Heissa, He! Geschrei und Fiedelbogen Alter Bauer Herr Doktor Das ist schön von euch Daß ihr uns heute nicht verschmäht Und unter dieses Volksgedräng Als ein so hochgelater geht So nehmet auch den schönsten Krug Den wir mit frischem Trunk gefüllt Ich bring ihn zu Und wünsche laut Daß er nicht nur den Durst euch stillt Die Zahl der Tropfen Die er hegt Sei euern Tagen zugelegt Faust Ich nehme den Erquickungstrank Erwidre euch allen Heil und Dank Das Volk sammelt sich im Kreis umher Alter Bauer Fürwahr Es ist sehr wohlgethan Daß ihr am frohen Tag erscheint Habt ihr es vormals doch mit uns An bösen Tagen gut gemeint Gar mancher steht lebendig hier Den euer Vater noch zuletzt Der heißen Fieber Wut entriss Als er der solche Ziel gesetzt Auch damals ihr, ein junger Mann Ihr gingt in jedes Krankenhaus Gar manche Leiche trug man fort Ihr aber kamt gesund heraus Bestandet mancher harte Proben Dem Helfer half der Helfer droben Alle Gesundheit dem bewährten Mann Daß er noch lange helfen kann Faust Vor jenem droben steht gebückt Der helfen lehrt und Hilfe schickt Er geht mit Wagnern weiter Wagner Welch ein Gefühl mußt du O großer Mann Bei der Verehrung dieser Menge haben O glücklich Wer von seinen Gaben Solch einen Vorteil ziehen kann Der Vater zeigt dich seinem Knaben Ein jeder fragt und drängt und eilt Die Fiedel stockt Der Tänzer weilt Du gehst In Reihen stehen sie Die Mützen fliegen in die Höhe Und wenig fehlt So beugen sich die Knie Als käm das Venerabile Faust Nur wenig Schritte noch hinauf Zu jenem Stein Hier wollen wir von unserer Wandrung rasten Hier saß ich oft gedankenvoll allein Und quälte mich mit Beten und mit Fasten An Hoffnung reich Im Glauben fest Mit Tränen seufzen Hände ringen Dacht ich das Ende Jener Pest Vom Herrn des Himmels zu erzwingen Der Menge Beifall Tönt mir nun wie hohn O könntest du in meinem Innern lesen Wie wenig Vater und Sohn Solch eines Ruhmes wert gewesen Mein Vater war ein dunkler Ehrenmann Der über die Natur und ihre heilgen Kreise In Redlichkeit Jedoch auf seine Weise Mit grillenhafter Mühe sann Der in Gesellschaft von Adepten Sich in die schwarze Küche schloss Und nach unendlichen Rezepten Das widrige zusammengoß Da ward ein roter Läu Ein kühner Freier Im lauen Bad der Lilie vermählt Und beide dann Mit offnem Flammenfeuer Aus einem Brautgemach Ins andere gequält Erschien darauf Mit bunten Farben Die junge Königin im Glas Hier war die Arzenei Die Patienten starben Und niemand fragte Wer genas So haben wir Mit höllischen Latvergen In diesen Thälern Diesen Bergen Weit schlimmer Als die Pest getobt Ich habe selbst Den Gift An tausende gegeben Sie welkten hin Ich muss erleben Dass man die frechen Mörder lobt Wagner Wie könnt ihr euch darum betrüben Tut nicht ein braver Mann genug Die Kunst Die man ihm übertrug Gewissenhaft und pünktlich auszuüben Wenn du als Jüngling Deinen Vater ehrst So wirst du gern von ihm empfangen Wenn du als Mann Die Wissenschaft vermehrst So kann dein Sohn Zu höherm Ziel gelangen Faust O glücklich Wer noch hoffen kann Aus diesem Meer Des Irrtums aufzutauchen Was man nicht weiß Das eben brauchte man Und was man weiß Kann man nicht brauchen Doch lass uns dieser Stunde Schönes Gut Durch solchen Trübsinn Nicht verkümmern Betrachte Wie in Abendsonne Glut Die grünumgebnen Hütten Schimmern Sie rückt und weicht Der Tag ist überlebt Dort eilt sie hin Und fördert neues Leben O daß kein Flügel mich vom Boden hebt Hier nach und immer nach Zu streben Ich säe Im ewigen Abendstrahl Die stille Welt zu meinen Füßen Entzündet alle Höhn Beruhigt jedes Tal Den Silberbach in goldne Ströme fließen Nicht hemmte dann Den göttergleichen Lauf Der wilde Berg mit allen seinen Schluchten Schon tut das Meer sich mit erwärmten Buchten Vor den erstaunten Augen auf Doch scheint die Göttin endlich wegzusinken Allein der neue Trieb erwacht Ich eile fort Ihr ew'ges Licht zu trinken Vor mir den Tag Und hinter mir die Nacht Den Himmel über mir Und unter mir die Wellen Ein schöner Traum Indessen sie entweicht Ach, zu des Geistes Flügeln Wird so leicht Kein körperlicher Flügel Sich gesellen Doch ist es jedem eingeboren Das sein Gefühl hinauf Und vorwärts dringt Wenn über uns im blauen Raum verloren Ihr schmetternd Lied Die Lärsche singt Wenn über schroffen Fichtenhöhen Der Adler ausgebreitet schwebt Und über Flächen, über Seen Der kranisch nach der Heimat strebt Wagner Ich hatte selbst oft grillenhafte Stunden Doch solchen Trieb Hab ich noch nie empfunden Man sieht sich leicht An Wald und Feldern satt Des Vogels fittig Werd ich nie beneiden Wie anders tragen uns Die Geistesfreuden Von Buch zu Buch Von Blatt zu Blatt Da werden Winternächte Hold und schön Ein selig Leben Wärmet alle Glieder Und ach Entrollst du gar Ein würdig Pergamen So steigt der ganze Himmel Zu dir nieder Du bist dir nur Des einen Triebs bewußt O, lerne nie den andern kennen Zwei Seelen wohnen Ach, in meiner Brust Die eine will sich von der andern trennen Die eine hält In derber Liebeslust Sich an die Welt Mit klammernden Organen Die andere hebt gewaltsam Gewaltsam sich vom Dust Zu den Gefilden hoher Ahnen O, gibt es Geister in der Luft Die zwischen Erd und Himmel herrschend weben So steiget nieder Aus dem goldenen Duft Und führt mich weg Zu neuem, buntem Leben Ja, wäre nur ein Zaubermantel mein Und trüg' er mich in fremde Länder Mir sollt' er um die köstlichsten Gewänder Nicht feil um einen Königsmantel sein Wagner Berufe nicht die wohlbekannte Schar Die strömend sich im Dunstkreis überbreitet Dem Menschen tausendfältige Gefahr Von allen Enden her bereitet Von Norden dringt der scharfe Geisterzahn Auf dich herbey mit feilgespitzten Zungen Von Morgen ziehn vertrocknend sie heran Und nähren sich von deinen Lungen Wenn sie der Mittag aus der Wüste schickt Die glut auf glut um deinen Scheitel häufen So bringt der West den Schwarm Der erst erquickt Um dich und Feld und Aue zu ersäufen Sie hören gern zum Schaden froh gewandt Gehorchen gern, weil sie uns gern betrügen Sie stellen wie vom Himmel sich gesandt Und lispeln englich, wenn sie lügen Doch gehen wir Ergraut ist schon die Welt Die Luft gekühlt, der Nebel fällt Am Abend schätzt man erst das Haus Was stehst du so und blickst erstaunt hinaus Was kann dich in der Dämmerung so ergreifen Faust Siehst du den schwarzen Hund Durch Saat und Stoppeltstreifen Wagner Ich sah ihn lange schon Nicht wichtig schien er mir Faust Betracht ihn recht Für was hältst du das Tier? Wagner Für einen Pudel, der auf seine Weise Sich auf der Spur des Herrn plagt Faust Bemerkst du, wie im weiten Schneckenkreise Er um uns her und immer näher jagt Und irr ich nicht So zieht ein Feuerstrudel Auf seinen Faden hinterdrein Wagner Ich sehe nichts als einen schwarzen Pudel Es mag bei euch wohl Augentäuschung sein Faust Mir scheint es, dass er magisch leise Schlingen Zu künftgem Band um unsere Füße zieht Wagner Ich sehe ihn ungewiß und furchtsam uns umspringen Weil er statt seines Herrn zwei Unbekannte sieht Faust Der Kreis wird eng, schon ist er nah Wagner Du siehst, ein Hund und kein Gespenst ist da Er knurrt und zweifelt, legt sich auf den Bauch, er wedelt, alles Hundebrauch Faust Faust Geselle dich zu uns Komm hier Wagner Es ist ein Pudelnärrichtier Du stehst still Er wartet auf Du sprichst ihn an Er strebt an dir hinauf Verliere was, er wird es bringen Nach deinem Stock ins Wasser springen Faust Du hast wohl recht Ich finde nicht die Spur von einem Geist Und alles ist Dressur Wagner Dem Hunde, wenn er gut gezogen Wird selbst ein weiser Mann gewogen Ja, deine Gunst verdient er ganz und gar Er, der Studenten, trefflicher Skolar Sie gehen in das Stadttor Vor dem Tor Faust Der Tragödie erster Theil Von Johann Wolfgang von Goethe Studierzimmer Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Faust Mit dem Pudel hereintretend Verlassen hab ich Feld und Auen Die eine tiefe Nacht bedeckt Mit ahnungsvollem, heil'gem Grauen In uns die beßre Seele weckt Entschlafen sind nun wilde Triebe Mit jedem ungestümen Thun Es reget sich die Menschenliebe Die Liebe Gottes regt sich nun Sei ruhig, Pudel Renne nicht hin und wieder An der Schwelle Was schnurberst du hier? Lege dich hinter den Ofen nieder Mein bestes Kissen geb ich dir Wie du draußen auf dem bergigen Wege Durch Rennen und Springen Ergött uns hast So nimm nun auch von mir die Pflege Als ein willkommener, stiller Gast Ach, wenn in unsrer engen Zelle die Lampe freundlich wieder brennt, dann wird's in unserm Busenhelle Im Herzen, das sich selber kennt Vernunft Vernunft fängt wieder an zu sprechen und Hoffnung wieder an zu blühn Man sehnt sich nach des Lebens Bächen, ach, nach des Lebens Quelle hin Knurre nicht, Pudel Zu den heiligen Tönen, die jetzt meine ganze Seel umfassen, will der tierische Laut nicht passen Wir sind gewohnt, daß die Menschen verhöhnen, was sie nicht verstehn Daß sie vor dem Guten und Schönen, das ihnen oft beschwerlich ist, murren Will es der Hund, wie sie, beknurren Aber ach, schon fühl ich bei dem besten Willen Befriedigung nicht mehr aus dem Busenquillen Aber warum muß der Strom so bald versiegen und wir wieder im Durste liegen Davon hab ich so viel Erfahrung Doch dieser Mangel läßt sich ersetzen Wir lernen das Überirdische schätzen Wir sehnen uns nach Offenbarung Die nirgends würdger und schöner brennt Als in dem neuen Testament Mich drängt's, den Grundtext aufzuschlagen Mit redlichem Gefühl einmal Das heilige Original In mein geliebtes Deutsch zu übertragen Er schlägt ein Volumen auf und schickt sich an Geschrieben steht Im Anfang war das Wort Hier stock ich schon Wer hilft mir weiter fort? Ich kann das Wort so hoch unmöglich schätzen Ich muß es anders übersetzen Wenn ich vom Geiste recht erleuchtet bin Geschrieben steht Im Anfang war der Sinn Bedenke wohl die erste Zeile Dass deine Feder sich nicht übereile Ist es der Sinn, der alles wirkt und schafft? Es sollte stehen Im Anfang war die Kraft Doch auch indem ich dieses niederschreibe Schon warnt mich was Dass ich dabei nicht bleibe Mir hilft der Geist Auf einmal seh ich Rat Und schreibe getrost Im Anfang war die Tat Soll ich mit dir das Zimmer teilen, Pudel So laß das heulen So laß das bellen Solch einen störenden Gesellen Mag ich nicht in der Nähe leiden Einer von uns beiden muß die Zelle meiden Ungern heb ich das Gastrecht auf Die Tür ist offen Hast freien Lauf Aber was muß ich sehen? Kann das natürlich geschehen? Ist es Schatten? Ist's Wirklichkeit? Wie wird mein Pudel lang und breit? Er hebt sich mit Gewalt Das ist nicht eines Hundes Gestalt Welch ein Gespenst Bracht ich ins Haus Schon sieht er wie ein Nilpferd aus Mit feurigen Augen Schrecklichem Gebiß O, du bist mir gewiß Für solche halbe Höllenbrut Ist Salomonis Schlüsselgut Geister auf dem Gange Drinnen gefangen ist einer Bleibet hausen Folg ihm keiner Wie im Eisen der Fuchs Zagt ein alter Höllenluchs Aber gebt acht Schwebet hin Schwebet wieder Auf und nieder Und er hat sich losgemacht Könnt ihr ihm nützen Laßt ihn nicht sitzen Denn er that uns allen Schon viel zu gefallen Faust Erst zu begegnen dem Thiere Brauch ich den Spruch der Viere Salamander soll glühen Und dene sich winden Sylfe verschwinden Kobold sich mühen Wer sie nicht kennte Die Elemente Ihre Kraft und Eigenschaft Wäre kein Meister Über die Geister Verschwinden Flammen Salamander Rauschend fließe zusammen Undehne Leucht in Meteoren Schöne Sylfe Bring häusliche Hülfe Inkubus Inkubus Tritt hervor Und mache den Schluß Keines der Viere Steckt in dem Thiere Es liegt ganz ruhig Und grinst mich an Ich hab ihm noch nicht wehgetan Du sollst mich hören Stärker beschwören Bist du Geselle Ein Flüchtling der Hölle? So sie dies Zeichen Dem sie sich beugen Die schwarzen Scharen Schon schwillt es auf Mit borstigen Haaren Verworfnes Wesen Kannst du ihn lesen Den nie entsproßnen Unausgesprochnen Durch alle Himmel gegossnen Frefendlich durch Stochnen Hinter den Ofen Gebannt Schwillt es wie ein Elefant Den ganzen Raum füllt es an Es will zum Nebel zerfließen Steige nicht zur Decke hinan Lege dich zu des Meisters Füßen Du siehst Daß ich nicht vergebens drohe Ich versenge dich mit heiliger Lohe Erwarte nicht das dreimal glühende Licht Erwarte nicht die stärkste von meinen Künsten Mephistopheles Tritt in dem der Nebel fällt Gekleidet wie ein fahrender Scholasticus Hinter dem Ofen hervor Wozu der Lärm Was steht dem herrn zu diensten Faust Das also war des Pudels Kern Ein fahrender Skolast Der Kasus macht mich lachen Mephistopheles Ich salutiere den gelehrten herrn Ihr habt mich weitlich schwitzen machen Faust Wie nennst du dich Mephistopheles Die Frage scheint mir klein für einen Der das Wort so sehr verachtet Der weit entfernt von allem Schein Nur in der Wesen Tiefe trachtet Faust Bei euch, ihr Herrn Kann man das Wesen Gewöhnlich aus dem Namen lesen Wo es sich allzu deutlich weist Wenn man euch Fliegengott Verderber, Lügner heißt Nun gut Wer bist du denn? Mephistopheles Ein Theil von jener Kraft Die stets das Böse will Und stets das Gute schafft Faust Was ist mit diesem Rätselwort gemeint? Mephistopheles Mephistopheles Ich bin der Geist Der stets verneint Und das mit Recht Denn alles, was entsteht Ist wert, dass es zugrunde geht Drum besser wär's Das nichts entstünde So ist denn alles Was ihr Sünde Zerstörung Kurz das Böse nennt Mein eigentliches Element Du nennst dich einen Theil Und stehst doch ganz vor mir Mephistopheles Bescheidne Wahrheit Sprech ich dir Wenn sich der Mensch Die kleine Narrenwelt Gewöhnlich für ein Ganzes hält Ich bin ein Theil des Theils Der anfangs alles war Ein Theil der Finsternis Die sich das Licht gebar Das stolze Licht Das nun der Mutternacht Den alten Rang Den Raum ihr streitig macht Und doch gelingt's ihm nicht Da es, so viel es strebt Verhaftet An den Körpern klebt Von Körpern strömt's Die Körper macht es schön Ein Körper hemmt's Auf seinem Gange So, hoff ich, dauert es nicht lange Und mit den Körpern wird's zugrunde gehen Faust Nun kenn ich deine würd'gen Pflichten Du kannst im großen Nichts vernichten Und fängst es nun im Kleinen an Mephistopheles Und freilich ist nicht viel damit getan Was sich dem Nichts entgegenstellt Daß etwas Diese plumpe Welt So viel als ich schon unternommen Ich wußte nicht ihr beizukommen Mit Wellenstürmen Schütteln Geruhig bleibt am Ende Wasser wie der Erden Entwinden tausend Keime sich Im trocknen, feuchten, warmen, kalten Hätt ich mir nicht die Flamme vorbehalten Ich hätte nichts aparts für mich Faust So setz es du der ewig Regen Der heilsam schaffenden Gewalt Die kalte Teufelsfaust entgegen Die sich vergebenstückisch ballt Was anders suche zu beginnen Des Chaos wunderlicher Sohn Mephistopheles Wir wollen wirklich uns besinnen Die nächsten Male mehr davon Dürft ich wohl diesmal mich entfernen? Faust Ich sehe nicht, warum du fragst Ich habe jetzt dich kennenlernen Besuche nun mich, wie du magst Hier ist das Fenster, hier die Türe Ein Rauchfang ist dir auch gewiß Mephistopheles Gesteh ich's nur Daß ich hinaus spaziere Verbietet mir ein kleines Hinderniß Der Drudenfuß Auf eurer Schwelle Faust Das Pentagramma macht dir pein Ei, sage mir, du Sohn der Hölle Wenn das dich spannt Wie kamst du denn herein? Wie war dein solcher Geist betrogen? Mephistopheles Beschaut es recht Es ist nicht gut gezogen Der eine Winkel Der nach außen zu Ist, wie du siehst Ein wenig offen Faust Das hat der Zufall gut getroffen Und mein Gefangner wärst denn du? Das ist von ungefähr gelungen Mephistopheles Der Pudel merkte nichts, als er hereingesprungen Die Sache sieht jetzt anders aus Der Teufel kann nicht aus dem Haus Faust Doch warum gehst du nicht durchs Fenster? Mephistopheles Es ist ein Gesetz Der Teufel und Gespenster Wo sie hereingeschlüpft Da müssen sie hinaus Das erste steht uns frei Beim zweiten sind wir Knechte Faust Die Hölle selbst hat ihre Rechte Das find ich gut Da ließe sich ein Pakt Und sicher wohl Mit euch, ihr Herren, schließen Mephistopheles Was man verspricht Das sollst du rein genießen Dir wird davon nichts abgezwagt Doch das ist nicht so kurz zu fassen Und wir besprechen das zunächst Doch jetzo bitt ich Hoch und höchst Für dieses Mal mich zu entlassen Faust So bleibe doch noch einen Augenblick Um mir erst gute mehr zu sagen Mephistopheles Jetzt laß mich los Ich komme bald zurück Dann magst du nach Belieben fragen Faust Ich habe dir nicht nachgestellt Bist du doch selbst ins Garn gegangen Den Teufel halte Wer ihn hält Er wird ihn nicht so bald Zum zweiten Male fangen Mephistopheles Wenn dir's beliebt So bin ich auch bereit Dir zur Gesellschaft hier zu bleiben Doch mit Bedingniß Dir die Zeit durch meine Künste Würdig zu vertreiben Ich sehe es gern Das steht dir frei Nur daß die Kunst Gefällig sei Mephistopheles Du wirst Du wirst Mein Freund Für deine Sinnen In dieser Stunde mehr gewinnen Als in des Jahres Einerley Was dir die zarten Geister singen Die schönen Bilder Die schönen Bilder Die sie bringen Sind nicht ein leeres Zauberspiel Auch dein Geruch wird sich ergötzen Dann wirst du deinen Gaumen letzen Und dann entzückt sich dein Gefühl Bereitung braucht es nicht voran Beisammen sind wir Fanget an Geister Schwindet Ihr dunklen Wölbungen droben Reizender schaue Freundlich der blaue Äther herein Während die dunklen Wolken zerronnen Sternelein funkeln Mildere Sonnen Scheinen darein Himmlischer Söhne Geistige Schöne Schwankende Beugung Schwebet vorüber Sehnende Neigung Folget hinüber Und der Gewänder Flatternde Bänder Decken die Länder Decken die Laube Wo sich fürs Leben Tief in Gedanken Liebende geben Laube bei Laube Sprossende Ranken Lastende Traube Stürzt ins Behälter Drängender Kälter Stürzen in Bächen Schäumende Weine Rieseln durch Reine Edle Gesteine Lassen die Höhen Hinter sich liegen Breiten zu sehen Sich ums Genügen Grünender Hügel Und das Geflügel Schlürfet sich Wonne Flieget der Sonne Flieget den Hellen Inseln entgegen Die sich auf Wellen Gaukelnd bewegen Wo wir in Chören Jauchzende hören Über den Auen Tanzende schauen Die sich im Freien Alle zerstreuen Einige klimmen Über die Höhen Andere schwimmen Über die Seen Andere schweben Alle zum Leben Alle zur Ferne Liebender Sterne Seliger Huld Mephistopheles Er schläft So recht Ihr luftgen Zarten Jungen Ihr habt ihn Treulich Eingesungen Für dies Konzert Bin ich In eurer Schuld Du bist Noch nicht Der Mann Den Teufel Festzuhalten Umgaukelt ihn Mit süßem Traumgestalten Versenkt ihn In ein Meer Des Wahns Doch dieser Schwelle Zauber zu zerspalten Bedarf ich Eines Rattenzahns Nicht lange Brauch ich Zu beschwören Schon raschelt Eine hier Und wird Sogleich Mich hören Der Herr Der Ratten Und der Mäuse Der Fliegenfrösche Wanzen Läuse Befiehlt dir Dich hervorzuwagen Und diese Schwelle Zu benagen So wie er sie Mit öl Betupft Da kommst du Schon hervorgehupft Nur frisch Ans Werk Die Spitze Die mich Pannte Sie sitzt Ganz vornen An der Kante Noch einen Biss So ist's Geschehn Nun Fauste Träume Fort Bis wir Uns Wiedersehn Faust Erwachend Bin ich denn Abermals Betrogen Verschwindet So der Geisterreiche Drang Dass mir Ein Traum Den Teufel Vorgelogen Und Dass ein Pudel Mir Entsprang Studierzimmer Faust Der Tragödie Erster Theil Von Joann Wolfgang Von Goethe Studierzimmer Faust Mephistopheles Faust Es klopft Herein Wer will mich wieder Plagen Mephistopheles Ich bin's Faust Herein Mephistopheles Du musst es Dreimal Sagen Faust Herein Denn Mephistopheles So gefällst du mir Wir werden Hoff ich Uns Vertragen Denn dir Die Grillen Zu verjagen Bin ich Als edler Junker Hier In rotem Goldverbrämtem Kleide Das Mäntelchen Von starrer Seide Die Hahnenfeder Auf dem Hut Mit einem Langen Spitzendegen Und rate nun dir Kurz und gut Dergleichen Gleichfalls Anzulegen Damit du Losgebunden Frey Erfahrest Was das Leben Sey Faust In jedem Kleide Werd ich Wohl Die Pein Des Engen Erde Lebens Fühlen Ich bin Zu alt Um nur Zu Spielen Zu Jung Um Ohne Wunsch Zu Seyn Was Kann Die Welt Mir Wohl Gewähren Entbehren Sollst Du Sollst Entbehren Das Ist Der Ewige Gesang Der Jedem An Die Ohren Klingt Den Unser Ganzes Leben Lang Uns Heiser Jede Stunde Singt Nur Mit Entsetzen Wach Ich Morgens Auf Ich Möchte Bittre Tränen Weinen Den Tag Zu Sehn Der Mir In Seinem Lauf Nicht Einen Wunsch Erfüllen Wird Nicht Einen Der Selbst Die Ahnung Jeder Lust Mit Eigensinnigem Krittel Mindert Die Erregen Erregen Über Allen Meinen Kräften Thront Er Kann Nach Außen Nichts Bewegen Und Nach Rasch Durchrastem Tanze In Eines Mädchens Armen Findet O Wer Ich Vor Des Hohen Geistes Kraft Entzückt Entseelt Dahin Gesunken Mephistopheles Mephistopheles Doch Hat Jemand Einen Braunen Saft In Jener Nacht Nicht Ausgetrunken Faust Das Spionieren Scheins Ist Deine Lust Mephistopheles Allwissend Bin Ich Nicht Doch Viel Ist Mir Bewusst Faust Wenn aus dem Schrecklichen Gewühle Ein süß Bekannter Ton Mich Zog Den Rest Von Kindlichem Gefühle Mit Anklang Froher Zeit Betrog So Fluch Ich Allem Was Die Seele Mit Lock Und Gaukelwerk Umspannt Und Sie In Diese Trauer Höhle Mit Blend Und Schmeichel Kräften Band Verflucht Voraus Die Hohe Meinung Womit Der Geist Sich Selbst Umfängt Verflucht Das Blenden Der Erscheinung Die Sich An Unsre Sinne Drängt Verflucht Was Uns In Träumen Heuchelt Des Ruhms Der Namens Dauer Trug Verflucht Was Als Besitz Uns Schmeichelt Als Weib Und Kind Als Knecht Und Pflug Verflucht Sei Mammon Wenn Mit Schätzen Er Uns Zu Kühnen Taten Regt Wenn Er Zu Müßigem Ergötzen Die Polster Uns Zurechte Fluch Fluch Sey Dem Balsamsaft Der Trauben Fluch Jener Höchsten Liebes Huld Fluch Sey Der Hoffnung Fluch Dem Glauben Und Fluch Vor allem Der Geduld Geisterchor Unsichtbar Weh Weh Du hast sie Zerstört Die schöne Welt Mit mächtiger Faust Sie stürzt Sie Zerfällt Ein Halbgott Hat sie Zerschlagen Wir tragen Die trümmern Ins Nichts Hinüber Und Klagen Über Die Verlorn Schöne Mächtiger Der Erdensöhne Prächtiger Baue Sie Wieder In Deinem Busen Baue Sie Auf Neuen Lebenslauf Beginne Mit Hellem Sinne Und Neue Lieder Tönen Darauf Mephistopheles Dies sind die Kleinen Von den Meinen Höre Wie zu Lust Und Thaten Altklug Sie Rathen In Die Welt Weit Aus Der Einsamkeit Wo Sinne Und Säfte Stocken Wollen Sie Dich Locken Hör Auf Mit Deinem Gram Zu Spielen Der Wie Ein Geier Am Leben Frist Die Schlechteste Gesellschaft Läßt Dich Fühlen Dass Du Ein Mensch Mit Menschen Bist Doch So Ist Nicht Gemeint Dich Unter Das Pakt Zu Stoßen Ich Bin Keiner Von Den Großen Doch Willst Du Mit Mir Vereint Deine Schritte Durchs Leben Nehmen So Will Ich Mich Gern Bequemen Dein Zu Sein Auf Der Stelle Ich Bin Dein Geselle Und Mach Ich Dir's Recht Bin Ich Dein Diener Bin Dein Knecht Faust Und Was soll Ich Dagegen Dir Erfüllen Mephistopheles Dazu Hast Du Noch Eine Lange Frist Faust Nein Nein Der Teufel Ist Ein Egoist Und Tut Nicht Leicht Um Gottes Willen Was Einem Andern Nützlich Ist Sprich Die Bedingung Deutlich Aus Ein Solcher Diener Bringt Gefahr Ins Haus Mephistopheles Ich Will Mich Hier Zu Deinem Dienst Verbinden Auf Deinen Wink Nicht Rasten Und Nicht Ruhen Wenn Wir Uns Drüben Wieder Finden So Sollst Du Mir Das Gleiche Tun Faust Das Drüben Kann Mich Wenig Kümmern Schlägst Du Erst Diese Welt Zu Trümmern Die Andre Mag Danach Entstehn Aus Dieser Erde Quillen Meine Freuden Und Diese Sonne Scheinet Meinen Leiden Kann Ich Mich Erst Von Ihnen Scheiden Dann Mag Was Will Und Kann Geschehn Davon Will Ich Nichts Weiter Hören Ob Man Auch Künftig Haßt Und Liebt Und Ob Es Auch In Jenen Sphären Ein Oben Und Ein Unten Gibt Mephistopheles In Diesem Sinne Kannst Du's Wagen Verbinde Dich Du Sollst In Diesen Tagen Mit Freuden Meine Künste Sehn Ich Gebe Dir Was Noch Kein Mensch Gesehn Faust Was Willst Du Armer Teufel Geben Bad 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 Männchen Geist In Seinem Hohen Streben Von Deines Gleichen Je Gefasst Doch Hast Du Speise Die Nicht Sättigt Hast Du Rotes Gold Das Ohne Rast Quecksilber Gleich Dir In Der Hand Zerrinnt Ein Spiel Bei Dem Man Nie Gewinnt Ein Mädchen Das An meiner Brust Mit Äugeln Schon Dem Nachbar Sich Verbindet Der Ehre Schöne Götterlust Die Wie Ein Meteor Verschwindet Zeig Mir Die Frucht Die Fault Ehe Man Sie Bricht Und Bäume Die Sich Täglich Neu Begrünen Mephistopheles Ein Solcher Auftrag Schreckt Mich Nicht Mit Solchen Schätzen Kann Ich Dienen Doch Guter Freund Die Zeit Kommt Auch Heran Wo Wir Was Guts In Ruhe Schmausen Mögen Faust Werd Ich Beruhigt Je Mich Auf Ein Faulbett Legen So Sei Es Gleich Um Mich Gethan Kannst Du Mich Schmeichelnd Je Belügen Dass Ich Mir Selbst Gefallen Mag Kannst Du Mich Mit Genuß Betrügen Das Sei Für Mich Der Letzte Tag Die Wette Biet Ich Mephistopheles Top Faust Und Schlag Auf Schlag Werd Ich Zum Augenblicke Sagen Verweile Doch Du Bist So Schön Dann Magst Du Mich In Fesseln Schlagen Dann Will Ich Gern Zugrunde Gehn Dann Mag Die Totenglocke Schallen Dann Bist Du Deines Dienstes Frei Die Uhr Mag Stehn Der Zeiger Fallen Es Sei Die Zeit Für Mich Vorbey Mephistopheles Bedenk Es Wohl Wir Werdens Nicht Vergessen Faust Dazu Hast Du Ein Volles Recht Ich Habe Mich Nicht Freventlich Vermessen Wie Ich Beharre Bin Ich Knecht Ob Dein Was Frag Ich Oder Wessen Mephistopheles Ich Werde Heute Gleich Beim Doktor Schmaus Als Diener Meine Pflicht Erfüllen Nur Ein Um Lebens Oder Sterbens Willen Bitt Ich Mir Ein Paar Zeilen Aus Faust Auch Was Geschriebenes Forderst Du Pedant Hast Du Noch Keinen Mann Nicht Mannes Wort Gekannt Ist Nicht Genug Dass Mein Gesprochenes Wort Auf Ewig Soll Mit Meinen Tagen Schalten Rast Nicht Die Welt In Allen Strömen Fort Und Mich Soll Ein Versprechen Halten Doch Dieser Wahn Ist Uns Ins Herz Gelegt Wer Mag Sich Gern Davon Befreien Beglückt Wer Wer Treue Rein Im Busen Trägt Kein Opfer Wird Ihn Je Gereuen Allein Ein Pergament Beschrieben Und Beprägt Ist Ein Gespenst Vor Dem Sich Alle Scheuen Das Wort Erstirbt Schon In Der Feder Die Herrschaft Führen Wachs Und Leder Was Willst Du Böser Geist Von Mir Erz Marmor Pergament Papier Soll Ich Mit Griffel Meißel Feder Schreiben Ich Gebe Jede Wahl Dir Frei Mephistopheles Wie Magst Du Deine Rednerei Nur Gleich So Hitzig Übertreiben Ist Doch Ein Jedes Blättchen Gut Du Unterzeichnest Dich Mit Einem Tröpfchen Blut Faust Wenn Dies Dir Völlig Gnüge Tut So Mag Es Bei Der Fratze Bleiben Mephistopheles Blut Ist Ein Ganz Besondrer Saft Faust Nur Keine Furcht Dass Ich Dies Bündnis Breche Das Streben Meiner Ganzen Kraft Ist Grade Das Was Ich Verspreche Ich Habe Mich Zu Hoch Gebläht In Deinen Rang Gehör Ich Nur Der Große Geist Hat Mich Verschmäht Vor Vor Mir Verschließt Sich Die Natur Des Denkens Faden Ist Zerrissen Mir Ekelt Lange Vor Allem Wissen Lass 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 in Tiefen Der Sinnlichkeit Uns Glühende Leidenschaften Stillen In Undurchdrungenen Zauberhüllen Sei Jedes Wunder Gleich bereit Stürzen Wir Uns In Das Rauschen Der Zeit Ins Rollen Der Begebenheit Da Mag Denn Schmerz Und Genuß Gelingen Und Verdruss Miteinander Wechseln Wie Es Kann Nur Rastlos Betätigt Sich Der Mann Mephistopheles Euch Ist Kein Maß Und Ziel Gesetzt Beliebt's Euch Überall Zu naschen Im fliehen Etwas Zu erhaschen Bekomm Euch wohl Was Euch Ergötzt Nur Greift Mir Zu Und Seid Nicht Blöde Faust Du Hörest Ja Von Freud Ist Nicht Die Rede Dem Taumel Wey Ich Mich Dem Schmerzlichsten Genuß Verliebtem Haß Erquickendem Verdruß Mein busen Mein eigenselbst Zu ihrem Selbst Erweitern Und Wie sie Selbst Am End Auch Ich Zerscheitern Mephistopheles Ihr Ließet Euch Belehren Assoziiert Euch Mit Einem Poeten Laßt Den Herrn In Gedanken Schweifen Und Alle Edeln Qualitäten Auf Euern Ehren Ehren Scheitel Häufen Des Löwen Mut Des Hirsches Schnelligkeit Des Italieners Feurig Blut Des Nordens Dauerbarkeit Laßt Wenn es nicht möglich ist Der Menschheit Krone Zu erringen Nach der sich Alle Sinne Dringen Mephistopheles Du bist am Ende Was du Bist Setz Dir Perücken Auf Und Millionen Locken Setz Deinen Fuß Auf Ellen Hohe Socken Du Bleibst Doch Immer Was Du Bist Faust Ich Fühl's Vergebens Hab Ich Alle Schätze Des Menschen Geists Auf Mich Herbey Gerafft Und Wenn Ich Mich Am Ende Niedersetze Quillt Innerlich Doch Keine Neue Kraft Ich Bin Nicht Um Ein Haarbreit Höher Bin Dem Unendlichen Nicht Näher Mephistopheles Mein Guter Herr Ihr Seht Die Sachen Wie Man Die Sachen Eben Sieht Wir Müssen Das Gescheiter Machen Eh Uns Des Lebens Freude Flieht Was Henker Freylich Händ Und Füße Und Kopf Und Hintern Die Sind Dein Doch Alles Was Ich Frisch Genieße Ist Das Drum Weniger Mein Wenn Ich Sechs Hengste Zahlen Kann Sind Ihre Kräfte Nicht Die Meine Ich Ich Renne Zu Und Bin Ein Rechter Mann Als Hätt Ich Vier Und Zwanzig Beine Drum Frisch Laß Alles Sinnen Sein Und Grat Mit In Die Welt Hinein Ich Sag Es Dir Ein Kerl Der Spekulirt Ist Wie Ein Tier Auf Dürrer Heide Von Einem Bösen Geist Im Kreis Herum Geführt Und Rings Umher Liegt Schöne Grüne Weide Faust Wie Fangen Wir Das An Mephistopheles Wir Gehen Eben Fort Was Ist Das Für Ein Marter Ort Was Heißt Das Für Ein Leben Führen Sich Und Die Jungens Ennuieren Lass Du Das Dem Herrn Nachbar Wanst Was Willst Du Dich Das Stroh Zu Dreschen Plagen Das Beste Was Du Wissen Kannst Darfst Du Den Buben Doch Nicht Sagen Gleich Hör Ich Einen Auf Dem Gange Faust Mir Ist's Nicht Möglich Ihn Zu Sehn Mephistopheles Der Arme Knabe Wartet Lange Der Darf Nicht Ungetröstet Gehn Komm Gib Gib Mir Deinen Rock Und Mütze Die Maske Muß Mir Köstlich Stehn Er Kleidet Sich Um Nun Überlaß Es Meinem Witze Ich Brauche Nur Ein Viertel Stündchen Zeit Indessen Mache Dich Zur Schönen Fahrt Bereit Faust Ab Mephistopheles In Fausts Langem Kleide Verachte Nur Vernunft Und Wissenschaft Des Menschen Allerhöchste Kraft Lass Nur In Blend Und Zauber Werken Dich Von Dem Lügen Geist Bestärken So Hab Ich Dich Schon Unbedingt Ihm Hat Das Schicksal Einen Geist Gegeben Der Ungebendigt Immer Vorwärts Dringt Und Dessen Übereiltes Streben Der Erde Freuden Überspringt Den Schlepp Ich Durch Das Wilde Leben Durch Flache Unbedeutenheit Er Soll Mir Zappeln Starren Kleben Und Seiner Unersättlichkeit Soll Speis Und Trank Vor Giergen Lippen Schweben Er Wird Erquickung Sich Umsonst Erflehn Und Hätt Er Sich Auch Nicht Dem Teufel Übergeben Er Müsste Doch Habt Am Ort Schü Schü Aufrichtig Möchte Schon Wieder Fort In Diesen Mauern Diesen Hallen Will Es Mir Keines Weges Gefallen Es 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 Ein Gar Beschränkter Raum Man Sieht Nichts Grünes Keinen Baum Und In Den Sälen Auf Den Bänken Vergeht Mir Hören Sehn und Denken Mephistopheles Das Kommt Nur Auf Gewohnheit An So Nimmt Ein Kind Der Mutter Brust Nicht Gleich Im Anfang Willig An Doch Bald Ernährt Es Sich Mit Lust So Wird's Euch An Der Weisheit Brüsten Mit Jedem Tage Mehr Gelüsten Schüler An Ihrem Hals Will Ich Mit Freuden Hangen Doch Sagt Mir Nur Wie Kann Ich Hingelangen Mephistopheles Erklärt Euch Ehe Ihr Weiter Geht Was Wählt Ihr Für Eine Fakultät Schüler Ich Wünschte Recht Gelehrt Zu Werden Und Möchte Gern Was Auf Der Erden Und In Dem Himmel Ist Erfassen Die Wissenschaft Und Die Natur Mephistopheles Da Seid Ihr Auf Der Rechten Spur Doch Müsst Ihr Euch Nicht Zerstreuen Lassen Schüler Ich Ich Dabey Mit Seel Und Leib Doch Freylich Würde Mir Behagen Ein Wenig Freyheit Und Zeit Vertreib An Schönen Sommer Mephistopheles Mephistopheles Gebraucht Der Zeit Sie Geht So Schnell Von Hinnen Doch Ordnung Lehrt Euch Zeit Gewinnen Mein Theurer Freund Ich Rat Euch Drum Zuerst Collegium Logikum Da Wird Der Geist Euch Wohl Dressiert In Spanische Stiefeln Eingeschnürt Daß Er Bedächtiger Sofort An Hinschleiche Die Gedankenbahn Und Nicht Etwa Die Kreuz Und Quer Irrlichte Lire Hin Und Her Dann Lehret Man Euch Manchen Tag Das Was Ihr Sonst Auf Einen Schlag Getrieben Wie Essen Und Trinken Frey Eins Zwei Drei Dazu Nöthig Sei Zwar Ist Mit Der Gedanken Fabrik Wie Mit Einem Weber Meister Stück Wo Ein Tritt Tausend Fäden Regt Die Schifflein Herüber Hinüberschießen Die Fäden Ungesehen Fließen Ein Schlag Tausend Verbindungen Schlägt Der Philosoph Der Tritt Herein Und Beweist Euch Es Müsst So Sein Das Erst Wär So Das Zweite So Und Drum Das Dritt Und Vierte So Und Wenn Das Erst Und Zweit Nicht Wär Das Dritt Und Viert Wär Nimmermehr Das Vorerst Schreibens Zur Scheiden Am Schon Mephistopheles Besonders Mephistopheles Mephistopheles Wohin Wohin Es Dir Gefällt Wir Sehn Die Kleine Dann Die Große Welt Mit Welcher Freude Welchem Nutzen Wirst Du Den Kursum Schmarutzen Faust Allein Bei Meinem Langen Bad Fehlt Mir Die Leichte Lebensart Es Wird Mir Der Versuch Nicht Glücken Ich Wußte Nie Mich In Die Welt Zu Schicken Vor Andern Fühl Ich Mich So Klein Ich Werde Stets Verlegen Sein Mephistopheles Mein guter Freund Das Wird Sich Alles Geben Sobald Du Dir Vertraust Sobald Weißt Du Zu Leben Faust Wie Kommen Wir Denn Aus Dem Haus Wo Hast Du Pferde Knecht Und Wagen Mephistopheles Wir Breiten Nur Den Mantel Aus Der Soll Uns Durch Die Lüfte Tragen Du Nimmst Bei Diesem Kühnen Schritt Nur Keinen Großen Bündel Mit Ein Bißchen Feuerluft Die Ich Bereiten Werde Hebt Uns Behend Von Dieser Erde Und Sind Wir Leicht So Geht Es Schnell Hinauf Ich Gratuliere Dir Zum Neuen Lebenslauf Studierzimmer Studierzimmer Von Johann Wolfgang Von Goethe Auerbachs Auerbachs Keller Nicht Nicht Eine Dummheit Keine Sauerei Frosch Gießt Ihm Ein Glas Wein Über Den Kopf Da Hast Du Beides Brander Doppelt Schwein Frosch Ihr Wollt Ja Man Soll Es Sein Siebel Zur Thür Hinaus Wer Sich Entzweyt Mit Offner Brust Sinkt Runda Sauft Und Schreit Auf Holla Ho Altmaier Weh Mir Ich Bin Verloren Baumwolle Heer Der Kerl Sprengt Mir Die Ohren Siebel Wenn Das Gewölbe Wiederschallt Fühlt Man Erst Recht Des Basses Grundgewalt Frosch So Recht Hinaus Mit Dem Der Etwas Übel Nimmt Ah Tara Lara Da Altmaier Ah Tara Lara Da Frosch Die Kehlen Sind Gestimmt Singt Das Liebe Heilge Römsche Reich Wie Hält's Nur Noch Zusammen Brander Ein Garstiglied Pfi Ein Politischlied Ein Leidiglied Dankt Gott Mit Jedem Morgen Das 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 Fürs römische Reich zu sorgen. Ich halt es wenigstens für reichlichen Gewinn, dass ich nicht Kaiser oder Kanzler bin. Doch muss auch uns ein Oberhaupt nicht fehlen. Wir wollen einen Papst erwählen. Ihr wisst, welch eine Qualität den Ausschlag gibt, den man erhöht. Frosch. Singt. Schwing dich auf, Frau Nachtigall, grüß mir, mein Liebchen, zehntausendmal. Siebel. Dem Liebchen keinen Gruß, ich will davon nichts hören. Frosch. Dem Liebchen Gruß und Kuss, du wirst mir's nicht verwehren. Singt. Riegel auf, in stiller Nacht, Riegel auf, der Liebste wacht, Riegel zu, des Morgens früh. Ja, singe, singe nur und lob und rühme sie. Ich will zu meiner Zeit schon lachen. Sie hat mich angeführt. Dir wird sie's auch so machen. Zum Liebsten sei ein Kobold ihr beschert. Der mag mit ihr auf einem Kreuzweg schäkern. Ein alter Bock, wenn er vom Boxberg kehrt, mag im Galopp noch gute Nacht ihr meckern. Ein braver Kerl von echtem Fleisch und Blut ist für die Dirne viel zu gut. Ich will von keinem Gruße wissen, als ihr die Fenster eingeschmissen. Brander auf den Tisch schlagend. Passt auf, passt auf, gehorchet mir, ihr Herrn, gesteht, ich weiß zu leben. Verliebte Leute sitzen hier und diesen muss nach Stanzgebühr zur guten Nacht ich was zum Besten geben. Gebt acht, ein Lied vom neusten Schnitt und singt den Rundreim kräftig mit. Er singt. Es war eine Ratt im Kellernest, lebte nur von Fett und Butter, hatte sich ein Ränzlein angemästet, als wie der Doktor Luther. Die Köchin hat ihr Gift gestellt, da ward's so eng ihr in der Welt, als hätte sie lieb im Leibe. Korus, jauchzend, als hätte sie lieb im Leibe. Sie fuhr herum, sie fuhr heraus und soff aus allen Pfützen, zernagt, zerkratzt das ganze Haus, wollte nichts ihr Wüten nützen, sie tät gar manchen Ängste sprung, bald hatte das arme Tier genug, als hätt es lieb im Leibe. Korus, als hätt es lieb im Leibe. Brander, sie kam vor Angst am hellen Tag, der Küche zugelaufen, fiel an den Herd und zuckt und lag und tät erbärmlich schnaufen. Da lachte die Vergifterin noch, ha, sie pfeift auf dem letzten Loch, als hätte sie lieb im Leibe. Korus, als hätte sie lieb im Leibe. Siebel, wie sich die Plattenbursche freuen, es ist mir eine rechte Kunst, den armen Ratten Gift zu streuen. Brander, sie stehn wohl sehr in deiner Gunst? Altmaier, der Schmeerbauch mit der kahlen Platte, das Unglück macht ihn zahm und mild, er sieht in der geschwollnen Ratte sein ganz natürlich Ebenbild. Ich muß dich nun vor allen Dingen in lustige Gesellschaft bringen, damit du siehst, wie leicht sich's Leben läßt. Dem Volke hier wird jeder Tag ein Fest, mit wenig Witz und viel Behagen dreht jeder sich im engen Zirkeltanz, wie junge Katzen mit dem Schwanz. Wenn sie nicht über Kopfweh klagen, solang der Wirt nur weiter borgt, sind sie vergnügt und unbesorgt. Brander, die kommen eben von der Reise, man sieht's an ihrer wunderlichen Weise, sie sind nicht eine Stunde hier. Frosch, wahrhaftig, du hast recht, mein Leipzig lobe ich mir, es ist ein klein Paris und bildet seine Leute. Siebel, für was siehst du die Fremden an? Frosch, lass mich nur gehen, bei einem vollen Glase zieh ich, wie einen Kinderzahn, den Burschen leicht, die Würmer aus der Nase, sie scheinen mir aus einem edeln Haus, sie sehen stolz und unzufrieden aus. Brander, magdschreier sind's gewiß, ich wette, altmeier, vielleicht. Frosch, gib acht, ich schraube sie. Mephistopheles, zu Faust, den Teufel spürt das Völkchen nie, und wenn er sie beim Kragen hätte. Faust, seid uns gegrüßt, ihr Herrn. Siebel, viel Dank zum Gegengruß. Leise, Mephistopheles, von der Seite ansehend, was hinkt der Kerl auf einem Fuß? Mephistopheles, ist es erlaubt, uns auch zu euch zu setzen? Statt eines guten Trunks, den man nicht haben kann, soll die Gesellschaft uns ergötzen. Altmeier, ihr scheint ein sehr verwöhnter Mann. Frosch, ihr seid wohl spät von Rippach aufgebrochen, habt ihr mit Herren Hans noch erst zu Nacht gespeist? Mephistopheles, heut sind wir ihn vorbeigereist, wir haben ihn das letzte Mal gesprochen, von seinen Vettern wußt er viel zu sagen, viel Grüße hat er uns an jeden aufgetragen. Er neigt sich gegen Frosch. Altmeier, leise, da hast du's, der versteht's. Siebel, ein pfiffiger Patron. Frosch, nun, warte nur, ich krieg ihn schon. Mephistopheles, wenn ich nicht irrte, hörten wir geübte Stimmen Chorus singen. Gewiß, Gesang muß trefflich hier von dieser Wölbung wieder klingen. Frosch, seid ihr wohl gar ein Virtuos? Mephistopheles, oh nein, die Kraft ist schwach, allein die Lust ist groß. Altmeier, gebt uns ein Lied. Mephistopheles, wenn ihr begehrt, die Menge. Siebel, nur auch ein nagelneues Stück. Mephistopheles, wir kommen erst aus Spanien zurück, dem schönen Land des Weins und der Gesänge. Mephistopheles, singt, es war einmal ein König, der hat einen großen Floh. Frosch, horcht, einen Floh, habt ihr das wohl gefasst? Ein Floh ist mir ein sauberer Gast. Mephistopheles, singt, es war einmal ein König, der hat einen großen Floh. Den liebt er gar nicht wenig, als wie seinen eignen Sohn. Da rief er seinen Schneider, der Schneider kam heran. Da, miß dem Junker Kleider und miß ihm Hosen an. Brander, vergeßt nur nicht, dem Schneider einzuschärfen, dass er mir aufs Genauste misst, Und dass, so lieb sein Kopf ihm ist, die Hosen keine Falten werfen. Mephistopheles, in Sammet und in Seide war er nun angetan, Hatte Bänder auf dem Kleide, hat auch ein Kreuz daran, Und war sogleich Minister und hat einen großen Stern. Da wurden seine Geschwister bei Hof auch große Herren. Und Herren und Frauen am Hofe, die waren sehr geplagt, Die Königin und die Zofe, gestochen und genagt, Und durften sie nicht knicken und weg, sie jucken nicht. Wir knicken und ersticken, doch gleich, wenn einer sticht. Chorus, jauchzend. Wir knicken und ersticken, doch gleich, wenn einer sticht. Frosch. Bravo, bravo, das war schön. Siebel, so soll es jedem Floh ergehen. Brander, spitzt die Finger und packt sie fein. Altmaier, es lebe die Freiheit, es lebe der Wein. Mephistopheles, ich tränke gern ein Glas, Die Freiheit hoch zu ehren, wenn eure Weine nur ein bisschen besser wären. Siebel, wir mögen das nicht wiederhören. Mephistopheles, ich fürchte nur, der Wirt beschweret sich, Sonst gäbe ich diesen Werten Gästen aus unserem Keller was zum Besten. Siebel, nur immer her, ich nehm's auf mich. Frosch. Schafft ihr ein gutes Glas, so wollen wir euch loben, Nur gebt nicht gar zu kleine Proben, Denn wenn ich judizieren soll, verlang ich auch das Maul recht voll. Altmaier, leise, sie sind vom Reine, wie ich spüre. Mephistopheles, schafft einen Bohrer an. Brander, was soll mit dem geschehn? Ihr habt doch nicht die Fässer vor der Türe? Altmaier, da hinten hat der Wirt ein Körbchen Werkzeug stehn. Mephistopheles, nimmt den Bohrer zu Frosch. Nun sagt, was wünschet ihr zu schmecken? Frosch, wie meint ihr das? Habt ihr so mancher Leih? Mephistopheles, ich stell es einem jeden frei. Altmaier, zu Frosch. Aha, du fängst schon an, die Lippen abzulecken. Frosch, gut, wenn ich wählen soll, So will ich Rheinwein haben. Das Vaterland verleiht die allerbesten Gaben. Mephistopheles, indem er an dem Platz, wo Frosch sitzt, Ein Loch in den Tischrand bohrt. Verschafft ein wenig Wachs, die Fropfen gleich zu machen. Altmaier, ach, das sind Taschenspieler-Sachen. Mephistopheles, zu Brander, und ihr? Brander, ich will Champagnerwein, und recht musierend soll er sein. Mephistopheles, bohrt, einer hat indessen die Wachsfropfen gemacht und verstopft. Brander, man kann nicht stets das Fremde meiden, Das Gute liegt uns oft so fern. Ein echter deutscher Mann mag keinen Franzen leiden, Doch ihre Weine trinkt er gern. Siebel, indem sich Mephistopheles seinem Platze nähert. Ich muss gestehn, den Sauern mag ich nicht. Gebt mir ein Glas vom echten Süßen. Mephistopheles, bohrt, euch sollt sogleich Tokaier fließen. Altmaier, nein, Herren, seht mir ins Gesicht, Ich seh es ein, ihr habt uns nur zum Besten. Mephistopheles, ei, ei, mit solchen edeln Gästen Wär es ein bißchen viel gewagt, Geschwind, nur grad herausgesagt, Mit welchem Weine kann ich dienen? Altmaier, mit jedem, nur nicht lang gefragt. Nachdem die Löcher alle gebohrt und verstopft sind. Mephistopheles, mit seltsamen Gebärden. Trauben trägt der Wein stark, Hörner, der Ziegenbock. Der Wein ist saftig, holzt die Reben, Der hölzerne Tisch kann Wein auch geben. Ein tiefer Blick in die Natur, Hier ist ein Wunder, glaubet nur. Nun zieht die Fropfen und genießt. Alle, indem sie die Fropfen ziehen Und jedem der verlangte Wein ins Glas läuft. O schöner Brunnen, der uns fließt, Mephistopheles, nur hütet euch, Dass ihr mir nichts vergießt. Sie trinken wiederholt. Alle singen. Uns ist ganz kannibalisch wohl, Als wie fünfhundert Säuen. Mephistopheles, das Volk ist frei, Seht an, wie wohl's ihm geht. Faust, ich hätte Lust, nun abzufahren. Mephistopheles, gib nur erst Acht, Die Bestialität wird sich gar herrlich offenbaren. Siebel, trinkt unvorsichtig, Der Wein fließt auf die Erde und wird zur Flamme. Helft, Feuer, helft, die Hölle brennt. Mephistopheles, die Flamme besprechend. Sei ruhig, freundlich Element. Zu den Gesellen? Für diesmal war es nur ein Tropfen, Fegefeuer. Siebel, was soll das sein? Wart, ihr bezahlt es teuer. Es scheinet, dass ihr uns nicht kennt. Frosch, lass er uns das zum zweiten Male bleiben. Altmaier, ich dächt, Wir hießen ihn ganz sachte seitwärts gehen. Siebel, was? Herr, er will sich unterstehen Und hier sein Hokuspokus treiben? Mephistopheles, still, altes Weinfass. Siebel, besenstiel, Du willst uns gar noch grob begegnen. Brander, wacht nur, Es sollen Schläge regnen. Altmaier, zieht einen Fropf aus dem Tisch. Es springt ihm Feuer entgegen. Ich brenn, ich brenne. Siebel, Zauberei, Stoßt zu, Der Kerl ist vogelfrei. Sie ziehen die Messer Und gehen auf Mephistopheles los. Mephistopheles, mit ernsthafter Gebärde. Falsch, Gebild und Wort, Verändern Sinn und Ort, Seit hier und dort. Sie stehen erstaunt und sehen einander an. Altmaier, wo bin ich? Welches schöne Land? Frosch, Weinberge, seh ich recht? Siebel, und Trauben gleich zur Hand. Brander, hier unter diesem grünen Laube, Seht, welch ein Stock, Seht, welche Traube. Er faßt Siebeln bei der Nase. Die andern tun es wechselseitig Und heben die Messer. Mephistopheles, wie oben. Irrtum, laß los der Augenband Und merkt euch, wie der Teufel spaße. Er verschwindet mit Faust, Die Gesellen fahren auseinander. Siebel, Was gibt's? Altmaier, wie? Frosch, war das deine Nase? Brander, zu Siebel, Und deine hab ich in der Hand. Altmaier, Es war ein Schlag, Der ging durch alle Glieder, Schafft einen Stuhl, Ich sinke nieder. Frosch, Nein, Sag mir nur, Was ist geschehn? Siebel, Wo ist der Kerl? Wenn ich ihn spüre, Er soll mir nicht lebendig gehn. Altmaier, Ich hab ihn selbst hinaus, Zur Kellertüre auf einem Fasse reiten sehn. Es liegt mir bleischwer in den Füßen, Sich nach dem Tische wendend. Mein, Sollte wohl der Wein noch fließen? Siebel, Betrug war alles, Lug und Schein. Frosch, Mir deuchte doch, Als tränk ich Wein. Aber wie war es mit den Trauben? Altmaier, Nun sag mir eins, Man soll kein Wunder glauben. Ende von Auerbachs Keller in Leipzig Faust Auf einem niedrigen Herde steht ein großer Kessel über dem Feuer. In dem Dampfe, der davon in die Höhe steigt, Zeigen sich verschiedene Gestalten. Eine Meerkatze sitzt bei dem Kessel und schäumt ihn Und sorgt, dass er nicht überläuft. Der Meerkater mit den Jungen sitzt daneben und wärmt sich. Wände und Decke sind mit dem seltsamsten Hexenhausrat ausgeschmückt. Faust Mephistopheles Faust Mir widersteht das tolle Zauberwesen. Versprichst du mir, Ich soll genesen In diesem Wust von Raserei? Verlang ich Rat von einem alten Weibe? Und schafft die Sudelköcherei Wohl dreißig Jahre mir vom Leibe? Weh mir, wenn du nichts Bessers weißt. Schon ist die Hoffnung mir verschwunden. Hat die Natur und hat ein edler Geist nicht irgendeinen Balsam ausgefunden? Mephistopheles Mephistopheles Mein Freund, nun sprichst du wieder klug. Dich zu verjüngen, Und zu graben, Erhalte dich und deinen Sinn in einem ganz beschränkten Kreise, Ernähre dich mit ungemischter Speise, Leb mit dem Vieh als Vieh und acht es nicht für Raub, Den Acker, den du erntest, selbst zu düngen. Das ist das beste Mittel, glaub, auf achtzig Jahr, dich zu verjüngen. Faust Das bin ich nicht gewöhnt, ich kann mich nicht bequemen, Den Spaten in die Hand zu nehmen, Das enge Leben steht mir gar nicht an. Mephistopheles So muss denn doch die Hexe dran. Faust Warum denn just das alte Weib? Kannst du den Trank nicht selber brauen? Mephistopheles Das wär ein schöner Zeitvertreib, Ich wollt indes wohl tausend Brücken bauen, Nicht Kunst und Wissenschaft allein, Geduld will bei dem Werke sein. Ein stiller Geist ist jahrelang geschäftig, Die Zeit nur macht die feine Gärung kräftig. Und alles, was dazu gehört, Es sind gar wunderbare Sachen, Der Teufel hat sie's zwar gelehrt, Allein der Teufel kann nichts machen. Die Thiere erblickend, Sieh, welch ein zierliches Geschlecht, Das ist die Magd, Das ist der Knecht, Zu den Thieren. Es scheint, die Frau ist nicht zu Hause, Die Tiere, Beim Schmause aus dem Haus Zum Schornstein hinaus, Mephistopheles Wie lange pflegt sie wohl zu schwärmen, Die Tiere, Solang wir uns die Pfoten wärmen, Mephistopheles Zu Faust Wie findest du die zarten Tiere? Faust So abgeschmackt, Als ich nur etwas sah, Mephistopheles Nein, ein Diskurs wie dieser da, Ist gerade der, Den ich am liebsten führe, Zu den Thieren. So sagt mir doch, Verfluchte Puppen, Was quirlt ihr in dem Brei herum? Tire, Wir kochen breite Bettelsuppen, Mephistopheles, Da habt ihr ein groß Publikum, Der Kater, Macht sich herbei und schmeichelt dem Mephistopheles, nur gleich und mache mich reich und laß mich gewinnen gar schlecht ist's bestellt und wär ich bey geld so wär ich bey sinnen mephistopheles wie glücklich würde sich der affe schätzen könnt er nur auch ins lotto setzen indessen haben die jungen meerkätzchen mit einer großen kugel gespielt und rollen sie hervor der kater das ist die welt sie steigt und fällt und rollt beständig sie klingt wie glas wie bald bricht das ist hohl inwendig hier glänzt sie sehr und hier noch mehr ich bin lebendig mein lieber sohn halt dich davon du mußt sterben sie ist von ton es giebt scherben mephistopheles was soll das sieb der kater holt es herunter wärst du ein dieb wollt ich dich gleich erkennen er läuft zur kätzin und lässt sie durchsehen sieh durch das sieb erkennst du den dieb und darfst ihn nicht nennen mephistopheles sich dem feuer nähernd und dieser topf kater und kätzin der alberne tropf er kennt nicht den topf er kennt nicht den kessel mephistopheles unhöfliches thier der kater den wedel nimm hier und setz dich in sessel er nöthigt den mephistopheles zu sitzen faust welcher diese zeit über vor einem spiegel gestanden sich ihm bald genähert bald sich von ihm entfernt hat was seh ich welch ein himmlisch bild zeigt sich in diesem zauberspiegel o liebe leihe mir den schnellsten deiner flügel und führe mich in ihr gefüllt ach wenn ich nicht auf dieser stelle bleibe wenn ich es wage nah zu gehn kann ich sie nur als wie im nebel sehn das schönste bild von einem weibe ist's möglich ist das weib so schön muß ich an diesem hingestreckten leibe den inbegriff von allen himmeln sehn so etwas findet sich auf erden mephistopheles natürlich wenn ein gott sich erst sechs tage plagt und selbst am ende bravo sagt da muß es was gescheites werden für diesmal sieht ich immer satt ich weiß dir so ein schätzchen auszuspüren und selig wer das gute schicksal hat als bräutigam sie heimzuführen faust sieht immerfort in den spiegel mephistopheles sich in dem sessel dehnend und mit dem wedel spielend fährt fort zu sprechen hier sitz ich wie der könig auf dem throne den zepter halt ich hier es fehlt nur noch die krone die tiere welche bisher allerlei wunderliche bewegungen durcheinander gemacht haben bringen dem mephistopheles eine krone mit großem geschrei o sei doch so gut mit schweiß und mit blut die krone zu leimen sie gehen ungeschickt mit der krone um und zerbrechen sie in zwei stücke mit welchen sie herumspringen nun ist es geschehen wir reden und sehn wir hören und reimen faust gegen den spiegel weh mir ich werde schier verrückt mephistopheles auf die tiere deutend nun fängt mir an fast selbst der kopf zu schwanken die tiere und wenn es uns glückt und wenn es sich schickt so sind es gedanken faust wie oben mein busen fängt mir an zu brennen entfernen wir uns nur geschwind mephistopheles in obiger stellung nun wenigstens muß man bekennen daß es aufrichtige poeten sind der kessel welchen die kätzin bisher außer acht gelassen fängt an überzulaufen es entsteht eine große flamme welche zum schornstein hinausschlägt die hexe kommt durch die flamme mit entsetzlichem geschrei heruntergefahren die hexe au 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 verdammtes thier verfluchte sau versäumst den kessel versängst die frau verfluchtes thier faust und mephistopheles erblickend was ist das hier wer seid ihr hier was wollt ihr da wer schlich sich ein die feuerpein euch ins gebein sie fährt mit dem schaumlöffel in den kessel und spritzt flammen nach faust mephistopheles und den thieren die thiere winseln welcher den wedel den er in der hand hält umkehrt und unter die gläser und töpfe schlägt entzwei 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 da liegt der brei da liegt das glas es ist nur spaß der takt du aas zu deiner melodei in dem die hexe voll grimm und entsetzend zurücktritt erkennst du mich gerippe scheusal du erkennst du deinen herrn und meister was hält mich ab so schlag ich zu zerschmettre dich und deine katzengeister hast du vorm roten wams nicht mehr respekt kannst du die hahnenfeder nicht erkennen hab ich dies angesicht versteckt soll ich mich etwa selber nennen die hexe o herr verzeiht den rohen gruß seh ich doch keinen pferdefuß wo sind denn eure beiden raben mephistopheles für diesmal kommst du so davon denn freilich ist es eine weile schon daß wir uns nicht gesehen haben auch die kultur die alle welt belegt hat auf den teufel sich erstreckt das nordische phantom ist nun nicht mehr zu schauen wo siehst du hörner schweif und klauen und was den fuß betrifft den ich nicht missen kann der würde mir bei leuten schaden darum bedien ich mich wie mancher junge mann seit vielen jahren falscher waden die hexe tanzend sinn und verstand verlier ich hier seh ich den junker satan wieder hier mephistopheles den namen weib verbitt ich mir die hexe warum was hat er euch getan mephistopheles er ist schon lang ins fabelbuch geschrieben allein die menschen sind nichts besser dran den bösen sind sie los die bösen sind geblieben du nennst mich herr baron so ist die sache gut ich bin ein kavalier wie andre kavaliere du zweifelst nicht an meinem edeln blut sieh her das ist das wappen das ich führe er macht eine unanständige gebärde die hexe lacht unmäßig ha ha das ist in eurer art ihr seid ein schelm wie ihr nur immer wart mephistopheles zu faust mein freund das lerne wohl verstehn dies ist die art mit hexen umzugehn die hexe nun sagt ihr herren was ihr schafft mephistopheles ein gutes glas von dem bekannten saft doch muß ich euch ums ältste bitten die jahre doppeln seine kraft die hexe gar gern hier hab ich eine flasche aus der ich selbst zuweilen nasche die auch nicht mehr im minsten stinkt ich will euch gern ein gläschen geben leise doch wenn es dieser mann unvorbereitet trinkt so kann er wißt ihr wohl nicht eine stunde leben mephistopheles es ist ein guter freund dem es gedeihen soll ich gönn ihm gern das beste deiner küche zieh deinen kreis sprich deine sprüche und gib ihm eine tasse voll die hexe mit seltsamen gebärden zieht einen kreis und stellt wunderbare sachen hinein indessen fangen die gläser an zu klingen die kessel zu tönen und machen musik zuletzt bringt sie ein großes buch stellt die meerkatzen in den kreis die ihr zum pult dienen und die fackeln halten müssen sie winkt fausten zu ihr zu treten faust zu mephistopheles nein sage mir was soll das werden das tolle zeug die rasenden gebärden der abgeschmackteste betrug sind mir bekannt verhaßt genug mephistopheles ei possen das ist nur zum lachen sey nur nicht ein so strenger mann sie muß als arzt ein hokus pokus machen damit der saft dir wohl gedeihen kann er nöthigt fausten in den kreis zu treten die hexe mit großer emphase fängt an aus dem buche zu deklamieren du mußt verstehn aus eins mach zehn und zwei lass gehn und drei mach gleich so bist du reich verlier die vier aus fünf und sechs so sagt die hex mach sieben und acht so ist's vollbracht und neun ist eins und zehn ist keins das ist das hexen einmal eins faust mich dünkt die alte spricht im fieber mephistopheles das ist noch lange nicht vorüber ich kenn es wohl so klingt das ganze buch ich habe manche zeit damit verloren denn ein vollkommner widerspruch bleibt gleich geheimnisvoll für kluge wie für toren mein freund die kunst ist alt und neu es war die art zu allen zeiten durch drei und eins und eins und drei irrtum statt wahrheit zu verbreiten so schwätzt und lehrt man ungestört wer will sich mit den narren befassen gewöhnlich glaubt der mensch wenn er nur worte hört es müsse sich dabei doch auch was denken lassen die hexe fährt fort die hohe kraft der wissenschaft der ganzen welt verborgen und wer nicht denkt dem wird sie geschenkt er hat sie ohne sorgen faust was sagt sie uns für unsinn vor es wird mir gleich der kopf zerbrechen mich dünkt ich hör ein ganzes chor von hunderttausend narren sprechen mephistopheles genug genug o treffliche sibylle gib deinen trank herbei und fülle die schale rasch bis an den rand hinan denn meinem freund wird dieser trunk nicht schaden er ist ein mann von vielen graden der manchen guten schluck getan die hexe mit vielen zeremonien schenkt den trank in eine schale wie sie faust an den mund bringt entsteht eine leichte flamme nur frisch hinunter immerzu es wird dir gleich das herz erfreuen bist mit dem teufel du und du und willst dich vor der flamme scheuen die hexe löst den kreis faust tritt heraus mephistopheles nun frisch hinaus du darfst nicht ruhen die hexe mög euch das schlückchen wohl behagen mephistopheles zur hexe und kann ich dir was zu gefallen tun so darfst du mir's nur auf walpurgis sagen die hexe hier ist ein lied wenn ihr's zuweilen singt so werdet ihr besondere wirkung spüren komm nur geschwind und lass dich führen du musst notwendig transpirieren damit die kraft durch in und äußeres dringt den edeln müßiggang lehr ich hernach dich schätzen und bald empfindest du mit innigem ergötzen wie sich cupido regt und hin und wieder springt faust laß mich nur schnell noch in den spiegel schauen das frauenbild war gar zu schön mephistopheles nein nein du sollst das muster aller frauen nun bald leibhaftig vor dir sehn leise du siehst mit diesem trank im leibe bald hellenen in jedem weibe faust mein schönes fräulein darf ich wagen meinen arm und geleit ihr anzutragen margarete bin weder fräulein weder schön kann ungeleitet nach hause gehn sie macht sich los und ab faust beim himmel dieses kind ist schön so etwas hab ich nie gesehn sie ist so sitt und tugendreich und etwas schnipp ich doch zugleich der lippe rot der wange licht die tage der welt vergeß ich's nicht wie sie die augen niederschlägt hat tief sich in mein herz geprägt wie sie kurz angebunden war das ist nun zum entzücken gar mephistopheles tritt auf faust hör du mußt mir die dirne schaffen mephistopheles nun welche faust sie ging just vorbei mephistopheles da die sie kam von ihrem pfaffen der sprach sie aller sünden frei ich schlich mich hart am stuhl vorbei es ist ein gar unschuldig ding das eben für nichts zur beichte ging über die hab ich keine gewalt faust ist über vierzehn jahr doch alt mephistopheles du sprichst ja wie hans liederlich der begehrt jede liebe blum für sich und dünkelt ihm es wär kein ehr und gunst die nicht zu pflücken wär geht aber doch nicht immer an faust mein herr magister lobe sahen laß er mich mit dem gesetz in frieden und das sag ich ihm kurz und gut wenn nicht das süße junge blut heut nacht in meinen armen ruht so sind wir um mitternacht geschieden mephistopheles bedenkt was gehn und stehen mag ich brauche wenigstens vierzehn tag nur die gelegenheit auszuspüren faust hätt ich nur sieben stunden ruh brauchte den teufel nicht dazu so ein geschöpfchen zu verführen mephistopheles ihr sprecht schon fast wie ein franzos doch bitt ich lasst's euch nicht verdrießen was hilft's nur grade zu genießen die freud ist lange nicht so groß als wenn ihr erst herauf herum durch allerlei brimborium das püppchen geknetet und zugerichtet wie's lehret manche welche geschicht faust hab appetit auch ohne das mephistopheles jetzt ohne schimpf und ohne spaß ich sag euch mit dem schönen kind geht's ein für allemal nicht geschwind mit sturm ist da nichts einzunehmen wir müssen uns zur list bequemen schaff mir etwas vom engelsschatz führ mich an ihren ruheplatz schaff mir ein halstuch von ihrer brust ein strumpfband meiner liebeslust damit ihr seht daß ich eurer pein will forderlich und dienstlich seyn wollen wir keinen augenblick verlieren will euch noch heut in ihr zimmer führen faust und sollt sie sehn sie haben mephistopheles nein sie wird bei einer nachbarin seyn indessen könnt ihr ganz allein an aller hoffnung künft'ger freuden in ihrem dunstkreis satt euch weiden können wir hin mephistopheles es ist noch zu früh faust sorg du mir für ein geschenk für sie ab mephistopheles gleich schenken das ist brav da wird er reüssiren ich kenne manchen schönen platz und manchen altvergrabnen schatz ich muß ein bißchen revidieren abende von straße ein kleines reinliches zimmer margarete ihre zöpfe flechtend und aufbindend ich gäb was drum wenn ich nur wüßt wer heut der herr gewesen ist er sah gewiß recht wacker aus und ist aus einem edeln haus das konnt ich ihm an der stirne lesen er wär auch sonst nicht so keck gewesen ab mephistopheles faust mephistopheles herein ganz leise nur herein faust nach einigem still schweigen ich bitte dich lass mich allein mephistopheles herumspürend nicht jedes mädchen hält so rein ab faust rings aufschauend willkommen süßer dämmerschein der du dies heiligtum durchwebst ergreif mein herz du süße liebespein die du vom tau der hoffnung schmachtend lebst wie athmet rings gefühl der stille der ordnung der zufriedenheit in dieser armuth welche fülle in diesem kerker welche seligkeit er wirft sich auf den ledernen sessel am bette und nimm mich auf der du die vorwelt schon bei freud und schmerz in offnen arm empfangen wie oft ach hat an diesem väterthron schon eine schar von kindern rings gehangen vielleicht hat dankbar für den heilgen christ mein liebchen hier mit vollen kinder wangen dem ahnherrn fromm die welke hand geküsst ich fühl o mädchen deinen geist der füll und ordnung um mich säuseln der mütterlich dich täglich unterweist den teppich auf den tisch dich reinlich breiten heißt sogar den sand zu deinen füßen käuseln o liebe hand so göttergleich die hütte wird durch dich ein himmelreich und hier erhebte einen bettvorhang auf was faßt mich für ein wonnegraus hier möcht ich volle stunden säumen natur hier bildetest in leichten träumen den eingebornen engel aus hier lag das kind mit warmem leben den zarten busen angefüllt und hier mit heilig reinem weben entwirkte sich das götterbild und du was hat dich hergeführt wie innig fühl ich mich gerührt was willst du hier was wird das herz dir schwer armselger faust ich kenne dich nicht mehr umgibt mich hier ein zauber duft mich drangs so grade zu genießen und fühle mich in liebestraum zerfließen sind wir ein spiel von jedem druck der luft und träte sie den augenblick herein wie würdest du für deinen frevel büßen der große hans ach wie so klein läg hingeschmolzen ihr zu füßen mephistopheles geschwind ich seh sie unten kommen fort fort ich kehre nimmermehr mephistopheles hier ist ein kästchen leidlich schwer ich hab's woanders hergenommen stellts hier nur immer in den schrein ich schwör euch ihr vergehen die sinnen ich tat euch sächelchen hinein um eine andere zu gewinnen zwar kind ist kind und spiel ist spiel faust ich weiß nicht soll ich mephistopheles fragt ihr viel meint ihr vielleicht den schatz zu wahren dann rat ich eurer lüsternheit die liebe schöne tageszeit und mir die weitere müh zu sparen ich hoff nicht daß ihr geizig seid ich kratz den kopf reib an den händen er stellt das kästchen in den schrein und drückt das schloß wieder zu nur fort geschwind um euch das süße junge kind nach herzenswunsch und will zu wenden und ihr seht drein als solltet ihr in den hörsaal hinein als stünd leibhaftig vor euch da physik und metaphysiker nur fort ab margarete mit einer lampe es ist so schwül so dumpfig hieh sie macht das fenster auf und ist doch ebenso warm nicht draus es wird mir so ich weiß nicht wie ich wollt die mutter käm nach haus mir läuft ein schauer übern leib bin doch ein thöricht furchtsam weib sie fängt an zu singen indem sie sich auszieht es war ein könig in thule gar treu bis an das grab dem sterbend seine buhle einen goldnen becher gab es ging ihm nichts darüber er lehrt ihn jeden schmaus die augen gingen ihm über so oft er trank daraus und als er kam zu sterben zählt er seine städt im reich gönnt alles seinem erben den becher nicht zugleich er saß beim königsmahle die ritter um ihn her auf hohem vätersaale dort auf dem schloß am meer dort stand der alte zecher trank letzte lebensglut und warf den heilgen becher hinunter in die fluth er sah ihn stürzen trinken und sinken tief ins meer die augen thäten ihm sinken trank nie einen tropfen mehr sie eröffnet den schrein ihre kleider einzuräumen und erblickt das schmuckkästchen wie kommt das schöne kästchen hier herein ich schloß doch ganz gewiß den schrein es ist doch wunderbar was mag wohl drinnen sein vielleicht bracht's jemand als ein pfand und meine mutter lie darauf da hängt ein schlüsselchen am band ich denke wohl ich mach es auf was ist das gott im himmel schau so was hab ich mein tage nicht gesehn ein schmuck mit dem könnt eine edelfrau am höchsten feiertage gehn wie sollte mir die kette stehn wem mag die herrlichkeit gehören sie putzt sich damit auf und tritt vor den spiegel wenn nur die ohrring meine wären man sieht doch gleich ganz anders drein was hilft euch schönheit junges blut das ist wohl alles schön und gut allein man läßt's auch alles seyn man lobt euch halb mit erbarmen nach golde drängt am golde hängt doch alles ach wir armen ende von abend faust der tragödie erster teil von johann wolfgang von goethe spaziergang diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz faust in gedanken auf und abgehend zu ihm mephistopheles bei aller verschmähten liebe beim höllischen elemente ich wollt ich wüßte was argos daß ich's fluchen könnte faust was hast was kneibt dich denn so sehr so kein gesicht sah ich in meinem leben mephistopheles ich möcht mich gleich dem teufel übergeben wenn ich nur selbst kein teufel wär faust hat sich dir was im kopf verschoben dich kleidet's wie ein rasender zu toben mephistopheles denkt nur den schmuck für gretchen angeschafft den hat ein pfaff hinweg gerafft die mutter kriegt das ding zu schauen gleich fängt's ihr heimlich an zu grauen die frau hat gar einen feinen geruch schnuffelt immer im gebetbuch und riecht's einem jeden möbel an ob das ding heilig ist oder profan und an dem schmuck da spürt sie's klar daß dabei nicht viel segen war mein kind rief sie ungerechtes gut befängt die seele zehrt auf das blut wollen's der mutter gottes weihen wird uns mit himmels manna erfreuen magretlein zog ein schiefes maul ist halt dacht sie ein geschenkter gaul und wahrlich gottlos ist nicht der der ihn so fein gebracht hierher die mutter ließ einen pfaffen kommen der hatte kaum den spaß vernommen ließ sich den anblick wohl behagen er sprach so ist man recht gesinnt wer überwindet der gewinnt die kirche hat einen guten magen hat ganze länder aufgefressen und doch noch nie sich übergessen die kirch allein meine lieben frauen kann ungerechtes gut verdauen faust das ist ein allgemeiner brauch ein jud und könig kann es auch mephistopheles strich drauf ein spange kett und ring als wären's eben pfifferling dankt nicht weniger und nicht mehr als ob's ein korb voll nüsse wär versprach ihnen allen himmlischen lohn und sie waren sehr erbaut davon faust und krätschen mephistopheles sitzt nun unruhvoll weiß weder was sie will noch soll denkt ans geschmeide tag und nacht noch mehr an den der's ihr gebracht faust des liebschens kummer tut mir leid schaff du ihr gleich ein neugeschmeid am ersten war ja so nicht viel mephistopheles o ja dem herrn ist alles kinderspiel faust und mach und richts nach meinem sinn häng dich an ihre nachbarin sei teufel doch nur nicht wie brei und schaff einen neuen schmuck herbei mephistopheles ja gnäd'ger haar von herzen gerne faust ab so ein verliebter tor verpufft euch sonne mond und alle sterne zum zeitvertreib dem liebchen in die luft ab ende von spaziergang faust der tragödie erster teil johann wolfgang von goethe der nachbarin haus machte allein gott verzeihs meinem lieben mann er hat an mir nicht wohlgethan geht da stracks in die welt hinein und läßt mich auf dem stroh allein tät ihn doch wahrlich nicht betrüben tät ihn weiß gott recht herzlich lieben sie weint vielleicht ist er gar tot o bein hätt ich nur einen todtenschein margarete kommt margarete frau marthe marthe gretelchen was soll's margarete fast sinken mir die kniee nieder da find ich so ein kästchen in meinem schrein von ebenholz und sachen herrlich ganz und gar weit reicher als das erste war marthe das muß sie nicht der mutter sagen täts wieder gleich zur beichte tragen margarete ach seh sie nur ach schau sie nur marthe putzt sie auf o du glückselge kreatur margarete darf mich leider nicht auf der gassen noch in der kirche mit sehen lassen marthe komm du nur oft zu mir herüber und leg den schmuck hier heimlich an spazier ein stündchen lang dem spiegelglas vorüber wir haben unsre freude dran und dann gibt's einen anlaß gibt's ein fest wo man's so nach und nach den leuten sehen läßt ein kettchen erst die perle dann ins ohr die mutter sieht's wohl nicht man macht ihr auch was vor margarete wer konnte nur die beiden kästchen bringen es geht nicht zu mit rechten dingen es klopft margarete ach gott mag das meine mutter sein marthe durchs vorhängel guckend es ist ein fremder herr herein mephistopheles tritt auf mephistopheles bin so frei grad hereinzutreten muß bei den frauen verzeihn erbeten tritt er erbietig vor margareten zurück wollte nach frau marthe schwertlein fragen machte ich bin's was hat der herr zu sagen mephistopheles leise zu ihr ich kenne sie jetzt mir ist das genug sie hat da gar vornehmen besuch verzeiht die freiheit die ich genommen will nachmittage wiederkommen machte laut denk kind um alles in der welt der herr dich für ein fräulein hält margarete ich bin ein armes junges blut ach gott der herr ist gar zu gut schmuck und geschmeide sind nicht mein mephistopheles ach es ist nicht der schmuck allein sie hat ein wesen einen blick so scharf wie freut michs daß ich bleiben darf machte was bringt er denn verlange sehr mephistopheles ich wollt ich hätt eine frohere mehr ich hoffe sie läßt michs drum nicht büßen ihr mann ist tot und läßt sie grüßen marthe ist tot das treue herz o weh mein mann ist tot ach ich vergeh ach liebe frau verzweifelt nicht mephistopheles so hört die traurige geschicht margarete ich möchte drum mein tag nicht lieben würde mich vor lust zu tode betrüben mephistopheles freud muß leid leid muß freude haben marthe erzählt mir seines lebens schluß mephistopheles er liegt in padua begraben beim heiligen antonius an einer wohlgeweihten stätte zum ewig kühlen ruhebette marthe habt ihr sonst nichts an mich zu bringen mephistopheles ja eine bitte groß und schwer laß sie doch ja für ihn dreihundert messen singen im übrigen sind meine taschen leer machte was nicht ein schaustück kein geschmeid was jeder handwerks bursch im grund des säckels spart zum angedenken aufbewahrt und lieber hungert lieber bettelt mephistopheles madame es thut mir herzlich leid allein er hat sein geld wahrhaftig nicht verzettelt auch er bereute seine fehler sehr ja und bejammerte sein unglück noch viel mehr margarete ach daß die menschen so unglücklich sind gewiß ich will für ihn manch requiem noch beten mephistopheles ihr wäret wert gleich in die eh zu treten ihr seid ein liebenswürdig kind margarete ach nein das geht jetzt noch nicht an mephistopheles ist's nicht ein mann sei's derweil ein galan es ist eine der größten himmelsgaben so ein liebding im arm zu haben margarete das ist des landes nicht der brauch mephistopheles brauch oder nicht es gibt sich auch erzähl mir doch mephistopheles ich stand an seinem sterbebette es war was besser als von mist von halb verfaultem stroh allein er starb als christ und fand daß er weit mehr noch auf der zeche hätte wie rief er muß ich mich von grund aus hassen so mein gewerb mein weib so zu verlassen ach die erinnrung tötet mich vergäb sie mir nur noch in diesem leben machte weinend der gute mann ich hab ihm längst vergeben mephistopheles allein weiß gott sie war mehr schuld als ich machte das lügt er was am rand des grabs zu lügen mephistopheles er fabelte gewiß in letzten zügen wenn ich nur halb ein kenner bin ich hatte sprach er nicht zum zeitvertreib zu gaffen erst kinder und dann brot für sie zu schaffen und brot im allerweitsten sinn und konnte nicht einmal mein teil in frieden essen machte hat er so aller treu so allerlieb vergessen der plackerey bei tag und nacht mephistopheles nicht doch er hat euch herzlich dran gedacht er sprach als ich nun weg von malta ging da betet ich für frau und kinder brünstig uns war denn auch der himmel günstig daß unser schiff ein türkisch fahrzeug fing das einen schatz des großen sultans führte da ward der tapferkeit ihr lohn und ich empfing denn auch wie sich's gebührte mein wohl gemäßnes teil davon machte ei wie ei wo hat er's vielleicht vergraben mephistopheles wer weiß wo nun es die vier winde haben ein schönes fräulein nahm sich seiner an als er in napel fremd umher spazierte sie hat an ihm viel liebs und treus getan daß er's bis an sein selig ende spürte machte der schelm der dieb an seinen kindern auch alles elend alle noth konnt nicht sein schändlich leben hindern mephistopheles ja seht dafür ist er nun todt wer ich nun jetzt an eurem platze betrauert ich ihn ein züchtig jahr visierte dann unterweil nach einem neuen schatze machte ach gott wie doch mein erster war find ich nicht leicht auf dieser welt den andern es konnte kaum ein herziger närrchen sein er liebte nur das allzu viele wandern und fremde weiber und fremden wein und das verfluchte würfelspiel mephistopheles nun nun so konnt es gehn und stehn wenn er euch ungefähr so viel von seiner seite nachgesehen ich schwör euch zu mit dem beding wechselt ich selbst mit euch den ring machte o es beliebt dem herrn zu scherzen mephistopheles für sich nun mach ich mich bei zeiten fort die hielte wohl den teufel selbst beim wort zu gretchen wie steht es denn mit ihrem herzen margarete was meint der herr damit mephistopheles für sich du guts unschuldigs kind laut lebt wohl ihr fraun margarete lebt wohl o sagt mir doch geschwind ich möchte gern ein zeugniß haben wo wie und wann mein schatz gestorben und begraben ich bin von je der ordnung freund gewesen möcht ihn auch tod im wochenblättchen lesen mephistopheles ja gute frau durch zweier zeugen mund wird allerwegs die wahrheit kund habe noch gar einen feinen gesellen den will ich euch vor den richter stellen ich bring ihn her o tut das ja mephistopheles und hier die jungfrau ist auch da ein braver knab ist viel gereist fräuleins alle höflichkeit erweist margarete müßte vor dem herrn schamrot werden mephistopheles vor keinem könige der erden dahinterm haus in meinem garten wollen wir der herrn heut abend warten ende von der nachbarin haus faust der tragödie erster teil von johann wolfgang von goethe straße diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz faust mephistopheles faust wie ist's will's fordern will's bald gehn mephistopheles ah bravo find ich euch in feuer in kurzer zeit ist gretchen euer heut abend sollt ihr sie bei nachbarmachten sehn das ist ein weib wie auserlesen zum kuppler und zigeunerwesen faust so recht mephistopheles doch wird auch was von uns begehrt faust ein dienst ist wohl des andern wert mephistopheles wir legen nur ein gültig zeugniß nieder daß ihres eheherrn ausgereckte glieder in padua an heil'ger stätte ruhn faust sehr klug wir werden erst die reise machen müssen mephistopheles sancta simplicitas darum ist's nicht zu tun bezeugt nur ohne viel zu wissen faust faust wenn er nichts bessers hat so ist der plan zerrissen mephistopheles o heil'ger mann da wärt ihr's nun ist es das erste mal in euerm leben das ihr falsch zeugnis abgelegt habt ihr von gott der welt und was sich drin bewegt vom menschen was sich ihm im kopf und herzen regt definitionen nicht mit großer kraft gegeben mit frecher stirne kühner brust und wollt ihr recht ins innre gehen habt ihr davon ihr müßt es grad gestehen so viel als von herrn schwertleins tod gewußt faust du bist und bleibst ein lügner ein sophiste mephistopheles ja wenn man's nicht ein bißchen tiefer wüßte denn morgen wirst in allen ehren das arme gretchen nicht betören und alle seelen lieb ihr schwören faust und zwar von herzen mephistopheles gut und schön dann wird von ew'ger treu und liebe von einzig überall mächt'gem triebe wird das auch so von herzen gehn faust laß das es wird wenn ich empfinde für das gefühl für das gewühl nach namensuche keinen finde dann durch die welt mit allen sinnen schweife nach allen höchsten worten greife und diese glut von der ich brenne unendlich ewig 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 nenne ist das ein teuflisch lügenspiel mephistopheles ich hab doch recht faust hör merk dir dies ich bitte dich und schone meine lunge wer recht behalten will und hat nur eine zunge behält's gewiß und komm ich hab des schwätzens überdruß denn du hast recht vorzüglich weil ich muß straße faust der tragödie erster theil von johann wolfgang von goethe garten margarete an faustens arm machte mit mephistopheles auf und abspazierend margarete ich fühl es wohl daß mich der herr nur schont herab sich läßt mich zu beschämen ein reisender ist so gewohnt aus gütigkeit fürlieb zu nehmen ich weiß zu gut daß solch erfahrnen mann mein arm gespräch nicht unterhalten kann faust ein blick von dir ein wort mehr unterhält als alle weisheit dieser welt er küßt ihre hand margarete inkommodiert euch nicht wie könnt ihr sie nur küssen sie ist so garstig ist so rauh was hab ich nicht schon alles schaffen müssen die mutter ist gar zu genau gehen vorüber und ihr mein herr ihr reist so immer fort ach das gewerb und pflicht uns da zu treiben mit wieviel schmerz verläßt man manchen ort und darf doch nun einmal nicht bleiben machte in raschen jahren geht's wohl an so um und um frei durch die welt zu streifen doch kömmt die böse zeit heran und sich als hagestolz allein zum grab zu schleifen das hat noch keinem wohlgetan mit grausen seh ich das von weiten marthe drum werte herr berathet euch in zeiten gehen vorüber margarete ja aus den augen aus dem sinn die höflichkeit ist euch geläufig allein ihr habt der freunde häufig sie sind verständiger als ich bin o beste glaube was man so verständig nennt ist oft mehr eitelkeit und kurzsinn margarete wie faust ach daß die einfalt daß die unschuld nie sich selbst und ihren heilgen werth erkennt daß demut niedrigkeit die höchsten gaben der liebevoll austheilenden natur margarete denkt ihr an mich ein augenblickchen nur ich werde zeit genug an euch zu denken haben faust ihr seid wohl viel allein margarete ja unsre wirtschaft ist nur klein und doch will sie versehen sein wir haben keine magd muß kochen fegen stricken und nähn und laufen früh und spart und meine mutter ist in allen stücken so akkurat nicht daß sie just so sehr sich einzuschränken hat wir könnten uns weit eher als andre regen mein vater hinterließ ein hübsch vermögen ein häuschen und ein gärtchen vor der stadt doch hab ich jetzt so ziemlich stille tage mein bruder ist soldat mein schwesterchen ist tot ich hatte mit dem kind wohl meine liebe not doch übernähm ich gern noch einmal alle plage so lieb war mir das kind faust ein engel wenn dir's glich margarete ich zog es auf und herzlich liebt es mich es war nach meines vaters tod geboren die mutter gaben wir verloren so elend wie sie damals lag und sie erholte sich sehr langsam nach und nach da konnte sie nun nicht dran denken das arme würmchen selbst zu tränken und so erzog ich's ganz allein mit milch und wasser so ward's mein auf meinem arm in meinem schoß war's freundlich zappelte wart groß faust du hast gewiß das reinste glück empfunden margarete doch auch gewiß gar manche schwere stunden des kleinen wiege stand zu nacht an meinem bett es durfte kaum sich regen war ich erwacht bald mußt ich's tränken bald es zu mir legen bald wenn's nicht schwieg vom bett aufstehn und tänzelnd in der kammer auf und nieder gehn und früh am tage schon am waschtrog stehn dann auf dem markt und an dem herde sorgen und immerfort wie heut so morgen da geht's mein herr nicht immer mutig zu doch schmeckt dafür das essen schmeckt die ruh gehen vorüber machte die armen weiber sind doch übel dran ein hagestolz ist schwerlich zu bekehren mephistopheles es käme nur auf eures gleichen an mich eines bessern zu belehren sagt grad mein herr habt ihr noch nichts gefunden hat sich das herz nicht irgendwo gebunden mephistopheles das sprichwort sagt ein eigner herd ein braves weib sind gold und perlen werth ich meine ob ihr niemals lust bekommen mephistopheles man hat mich überall recht höflich aufgenommen ich wollte sagen ward's nie ernst in euerm herzen mephistopheles mit frauen soll man sich nie unterstehn zu scherzen ach ihr versteht mich nicht mephistopheles das tut mir herzlich leid doch ich versteh daß ihr sehr gütig seid gehen vorüber faust du kanntest mich o kleiner engel wieder gleich als ich in den garten kam margarete sat ihr es nicht ich schlug die augen nieder faust und du verzeihst die freiheit die ich nahm was sich die frechheit unterfangen als du jüngst aus dem dom gegangen margarete ich war bestürzt mir war das nie geschehn es konnte niemand von mir übels sagen ach dacht ich hat er in deinem betragen was freches unanständiges gesehn es schien ihn gleich nur anzuwandeln mit dieser dirne grade hin zu handeln gestehe ich's doch ich wusste nicht was sich zu eurem vorteil hier zu regen gleich begonnte allein gewiss ich war recht bös auf mich daß ich auf euch nicht böser werden konnte faust süßliebchen margarete lasst einmal sie pflückt eine sternblume und zupft die blätter ab eins nach dem andern faust was soll das einen strauß margarete nein es soll nur ein spiel faust wie margarete geht ihr lacht mich aus sie rupft und murmelt faust was murmelst du margarete halblaut er liebt mich liebt mich nicht faust du hall des himmels angesicht margarete fährt fort liebt mich nicht liebt mich nicht das letzte blatt ausrupfend mit holder freude er liebt mich faust ja mein kind laß dieses blumenwort dir götter ausspruch sein er liebt dich verstehst du was das heißt er liebt dich er faßt ihre beiden hände margarete mich überläuft's faust o schaudre nicht laß diesen blick laß diesen händedruck dir sagen was unaussprechlich ist sich hinzugeben ganz und eine wonne zu fühlen die ewig sein muß ewig ihr ende würde verzweiflung sein nein kein ende kein ende margarete drückt ihm die hände macht sich los und läuft weg er steht einen augenblick in gedanken dann folgt er ihr die nacht bricht an mephistopheles ja und wir wollen fort machte ich bäth euch länger hier zu bleiben allein es ist ein gar zu böser ort es ist als hätte niemand nichts zu treiben und nichts zu schaffen als auf des nachbarn schritt und tritt zu gaffen und man kommt ins gerät wie man sich immer stellt und unser pärchen mephistopheles ist den gang dort aufgeflogen mutwillge er scheint ihr gewogen mephistopheles und sie ihm auch das ist der lauf der welt faust der tragödie erster theil von johann wolfgang von goethe ein gartenhäuschen diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz margarete springt herein steckt sich hinter die türe hält die fingerspitzen an die lippen und guckt durch die ritze margarete er kommt faust kommt ach schelm so näckst du mich treff ich dich er küßt sie margarete ihn fassend und den kuß zurückgebend bester mann von herzen lieb ich dich mephistopheles klopft an faust stampfend wer da mephistopheles gut freund faust ein tier mephistopheles es ist wohl zeit zu scheiden marthe kommt ja es ist spät mein herr faust darf ich euch nicht geleiten margarete die mutter wurde mich lebt wohl faust muß ich denn gehn lebt wohl machte ade margarete auf baldig wiedersehn faust und mephistopheles ab margarete du lieber gott was so ein mann nicht alles alles denken kann beschämt nur steh ich vor ihm da und sag zu allen sachen ja bin doch ein arm unwissend kind begreife nicht was er an mir find ab faust der tragödie erster theil von johann wolfgang von goethe wald und höhle faust allein erhabener geist du gabst mir gabst mir alles warum ich bat du hast mir nicht umsonst dein angesicht im feuer zugewendet gabst mir die herrliche natur zum königreich kraft sie zu fühlen zu genießen nicht kalt staunenden besuch erlaubst du nur vergönnest mir in ihre tiefe brust wie in den busen eines freunds zu schauen du führst die reihe der lebendigen vor mir vorbei und lehrst mich meine brüder im stillen busch in luft und wasser kennen und wenn der sturm im walde braust und knacht die riesen fichte stürzend nachbaräste und nachbarstämme quetschend niederstreift und ihrem fall dumpf hohl der hügel donnert dann führst du mich zur sichern höhle zeigst mich dann mir selbst und meiner eignen brust geheime tiefe wunder öffnen sich und steigt vor meinem blick der reine mond besänftigend herüber schweben mir von felsenwänden aus dem feuchten busch der vorwelt silberne gestalten auf und lindern der betrachtung strenge lust o daß dem menschen nichts vollkommnes wird empfind ich nun du gabst zu dieser wonne die mich den göttern nah und näher bringt mir den gefährten den ich schon nicht mehr entbehren kann wenn er gleich kalt und frech mich vor mir selbst erniedrigt und zu nichts mit einem worthauch deine gaben wandelt er facht in meiner brust ein wildes feuer nach jenem schönen bild geschäftig an so taumel ich von begierde zu genuß und im genuß verschmacht ich nach begierde mephistopheles tritt auf mephistopheles habt ihr nun bald das leben genug geführt wie kann's euch in die länge freuen es ist wohl gut daß man's einmal probiert dann aber wieder zu was neuen faust ich wollt du hättest mehr zu tun als mich am guten tag zu plagen mephistopheles nun nun ich lass dich gerne ruhn du darfst mir's nicht im ernste sagen an dir gesellen unhold barch und toll ist wahrlich wenig zu verlieren den ganzen tag hat man die hände voll was ihm gefällt und was man lassen soll kann man dem herrn nie an der nase spüren faust das ist so just der rechte ton er will noch dank daß er mich ennuiert mephistopheles wie hättest du armer erdensohn dein leben ohne mich geführt vom krebskrebs der imagination hab ich dich doch auf zeitenlang kuriert und wär ich nicht so wärst du schon von diesem erdball abspaziert was hast du da in höhlen felsenritzen dich wie ein schuhuh zu versitzen was schlürfst aus dumpfem moos und triefendem gestein wie eine kröte nahrung ein ein schöner süßer zeitvertreib dir steckt der doktor noch im leib faust verstehst du was für neue lebenskraft mir dieser wandel in der öde schafft ja würdest du es ahnen können du wärest teufel gnug mein glück mir nicht zu gönnen mephistopheles ein überirdisches vergnügen in nacht und tau auf den gebirgen liegen und erd und himmel wonniglich umfassen zu einer gottheit sich aufschwellen lassen der erde mag mit ahnungsdrang durchwühlen alle sechs tagewerk im busen fühlen in stolzer kraft ich weiß nicht was genießen bald liebewonniglich in alles überfließen verschwunden ganz der erdensohn und dann die hohe intuition mit einer gebärde ich darf nicht sagen wie zu schließen faust pfui über dich mephistopheles das will euch nicht behagen ihr habt das recht gesittet pfui zu sagen man darf das nicht vor keuschen ohren nennen was keusche herzen nicht entbehren können und kurz und gut ich gönn ihm das vergnügen gelegentlich sich etwas vorzulügen doch lange hält er das nicht aus du bist schon wieder abgetrieben und werd es länger aufgerieben in tollheit oder angst und graus genug damit dein liebchen sitzt da drinne und alles wird ihr eng und trüb du kommst ihr gar nicht aus dem sinne sie hat dich übermächtig lieb erst kam deine liebeswuth übergeflossen wie vom geschmolzenen schnee ein bächlein übersteigt du hast sie ihr ins herz gegossen nun ist dein bächlein wieder seicht mich dünkt anstatt in wäldern zu thronen ließ es dem großen herren gut das arme affenjunge blut für seine liebe zu belohnen die zeit wird ihr erbärmlich lang sie steht am fenster sieht die wolken ziehn über die alte stadtmauer hin wenn ich ein vöglein wär so geht ihr gesang geld daß ich dich fange faust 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 gelegenheit zu machen nur fort es ist ein großer jammer ihr sollt in eures liebchens kammer nicht etwa in den tod faust was ist die himmelsfreud in ihren armen laß mich an ihrer brust erwarmen fühl ich nicht immer ihre not bin ich der flüchtling nicht der unbehauste der unmensch ohne zweck und ruh der wie ein wassersturz von fels zu felsen brauste begierig wüthend nach dem abgrund zu und seitwärts sie mit kindlich dumpfen sinnen im hüttchen auf dem kleinen alpenfeld und all ihr häusliches beginnen umfangen in der kleinen welt und ich der gott verhaßte hatte nicht genug daß ich die felsen faßte und sie zu trümmern schlug sie ihren frieden mußt ich untergraben du hölle mußtest dieses opfer haben hilf teufel mir die zeit der angst verkürzen was muß geschehn mags gleich geschehn mag ihr geschick auf mich zusammenstürzen und sie mit mir zugrunde gehn mephistopheles wie's wieder siedet wieder glüht geh ein und tröste sie du thor wo so ein köpfchen keinen ausgang sieht stellt er sich gleich das ende vor es lebe wer sich tapfer hält du bist doch sonst so ziemlich eingeteufelt nichts abgeschmackters find ich auf der welt als einen teufel der verzweifelt wald und höhle gretchen am spinnrade allein meine ruh ist hin mein herz ist schwer ich finde sie nimmer und nimmermehr wo ich ihn nicht hab ist mir das grab die ganze welt ist mir vergelt mein armer kopf ist mir verrückt mein armer sinn ist mir zerstückt meine ruh ist hin mein herz ist schwer ich finde sie nimmer und nimmermehr nach ihm nur schau ich zum fenster hinaus nach ihm nur geh ich aus dem haus sein hoher gang sein edle gestalt seines mundes lächeln seiner augen gewalt und seiner rede zauberfluss sein händedruck und ach sein kuss meine ruh ist hin mein herz ist schwer ich finde sie nimmer und nimmermehr mein busen drängt sich nach ihm hin ach dürft ich fassen und halten ihn und küssen ihn so wie ich wollt an seinen küssen vergehen sollt gretchens stube faust der tragödie erster teil von johann wolfgang von goethe martens garten diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz margarete faust margarete versprich mir heinrich faust was ich kann margarete nun sag wie hast du's mit der religion du bist ein herzlich guter mann allein ich glaub du hältst nicht viel davon faust laß das mein kind du fühlst ich bin dir gut für meine lieben ließ ich leib und blut will niemand sein gefühl und seine kirche rauben margarete das ist nicht recht man muß dran glauben muß man margarete ach wenn ich etwas auf dich könnte du ehrst auch nicht die heilgen sakramente faust ich ehre sie margarete doch ohne verlangen zur messe zur beichte bist du lange nicht gegangen glaubst du an gott faust mein liebchen wer darf sagen ich glaub an gott magst priester oder weise fragen und ihre antwort scheint nur spott über den frager zu seyn margarete margarete so glaubst du nicht faust mißhör mich nicht du holdes angesicht wer darf ihn nennen und wer bekennen ich glaub ihn wer empfinden wer empfinden und sich unterwinden zu sagen ich glaub ihn nicht der allumfasser der allerhalter faßt und erhält er nicht dich mich sich selbst wölbt wölbt sich der himmel nicht da droben liegt die erde nicht hier unten fest und steigen freundlich blickend ewige sterne nicht herauf schau ich nicht aug in auge dir und drängt nicht alles nach haupt und herzen dir und webt in ewigem geheimniß unsichtbar sichtbar neben dir erfüll davon dein herz so groß es ist und wenn du ganz in dem gefühle selig bist nenn es dann wie du willst nenn's glück herz liebe gott ich habe keinen namen dafür gefühl ist alles name ist schall und rauch umnebelnd himmelsglut margarete das ist alles recht schön und gut ungefähr sagt das der pfarrer auch nur mit ein bißchen andern worten faust es sagen's aller orten alle herzen unter dem himmlischen tage jedes in seiner sprache warum nicht ich in der meinen margarete wenn man's so hört möcht's leidlich scheinen steht aber doch immer schief darum denn du hast kein christentum faust wieso margarete der mensch den du da bei dir hast ist mir in tiefer innrer seele verhaßt es hat mir in meinem leben so nichts einen stich ins herz gegeben als des menschen widrig gesicht faust wenn ich ihm unrecht tu faust es muß auch solche keuze geben margarete wollte nicht mit seines gleichen leben kommt er einmal zur thür herein sieht er immer so spöttisch drein und halb ergrimmt man sieht daß er an nichts keinen anteil nimmt es steht ihm an der stirn geschrieben daß er nicht mag eine seele lieben mir wird's so wohl in deinem arm so frei so hingegeben warm und seine gegenwart schnürt mir das innre zu faust du ahnungsvoller engel du margarete das übermannt mich so sehr das wo er nur mag zu uns treten mein ich sogar ich liebte dich nicht mehr auch wenn er da ist könnt ich nimmer beten und das frisst mir ins herz hinein dir heinrich muß es auch so sein faust du hast nun die antipathie margarete ich muß nun fort ach kann ich nie ein stündchen ruhig dir am busen hängen und brust an brust und seel an seele drängen margarete ach wenn ich nur alleine schlief ich ließ dir gern heut nacht den riegel offen doch meine mutter schläft nicht tief und wurden wir von ihr betroffen ich wär gleich auf der stelle tot faust du engel das hat keine not hier ist ein fläschchen drei tropfen nur in ihren trank umhüllen mit tiefem schlaf gefällig die natur margarete was tu ich nicht um deinet willen es wird ihr hoffentlich nicht schaden margarete seh ich dich bester mann nur an weiß nicht was mich nach deinem willen treibt ich habe schon so viel für dich gethan daß mir zu thun fast nichts mehr übrig bleibt ab mephistopheles tritt auf mephistopheles der gras aff ist er weg faust hast wieder spioniert mephistopheles ich hab's ausführlich wohl vernommen herr doktor wurden da katechisiert hoff es soll ihnen wohl bekommen die mädels sind doch sehr interessiert ob einer fromm und schlicht nach altem brauch sie denken duckt er da folgt er uns eben auch faust du ungeheuer siehst nicht ein wie diese treue liebe seele von ihrem glauben voll der ganz allein ihr selig machend ist sich heilig quäle daß sie den liebsten mann verloren halten soll mephistopheles du übersinnlicher sinnlicher freier ein mägdelein nass führet dich faust du spottgeburt von dreck und feuer mephistopheles und die physiognomie versteht sie meisterlich in meiner gegenwart wird's ihr sie weiß nicht wie mein mäßgchen da weissagt verborgnen sinn sie fühlt daß ich ganz sicher ein genie vielleicht gar wohl der teufel bin nun heute nacht faust was geht dichs an mephistopheles hab ich doch meine freude dran faust der tragödie erster theil von johann wolfgang von goethe am brunnen diese librivox aufnahme ist in öffentlichem besitz gretchen und lieschen mit krügen lieschen hast nichts von bärbelchen gehört gretchen kein wort ich komm gar wenig unter leute lieschen gewiß sibylle sagt mir's heute die hat sich endlich auch betört das ist das vornehmtun gretchen wieso lieschen es stinkt sie füttert zwei wenn sie nun ißt und trinkt gretchen ach lieschen so ist's ihr endlich recht ergangen wie lange hat sie an dem kerl gehangen das war ein spazieren auf dorf und tanzplatz führen mußt überall die erste sein kurtisiert ihr immer mit pastetchen und wein bild sich was auf ihre schönheit ein war doch so ehrlos sich nicht zu schämen geschenke von ihm anzunehmen war ein gekos und ein geschleck da ist denn auch das blümchen weg gretchen das arme ding lieschen bedauerst sie noch gar wenn unser eins am spinnen war uns nachts die mutter nicht hinunter ließ stand sie bei ihrem buhlen süß auf der türbank und im dunkeln gang ward ihnen keine stunde zu lang da mag sie denn sich ducken nun im sünderhemdchen kirchbuß tun gretchen er nimmt sie gewiß zu seiner frau lieschen er wär ein narr ein flinker jung hat anderwärts noch luft genug er ist auch fort gretchen das ist nicht schön lieschen kriegt sie ihn soll's ihr übel gehn das kränzel reißen die buben ihr und häckerling streuen wir vor die tür ab gretchen nach hause gehend wie konnt ich sonst so tapfer schmählen wenn tät ein armes mägdlein fehlen wie konnt ich über andrer sünden nicht worte genug der zunge finden wie schien mir's schwarz und schwärzt's noch gar mir's immer doch nicht schwarz genug war und segnet mich und tat so groß und bin nun selbst der sünde bloß doch alles was dazu mich trieb gott war so gut ach war so lieb am brunnen der tragödie erster theil von joann wolfgang von goethe zwinger in der mauerhöhle ein andachtsbild der mater dolorosa blumenkrüge davor gretchen steckt frische blumen in die krüge ach neige du schmerzenreiche dein antlitz gnädig meiner noth das schwert im herzen mit tausend schmerzen blickst auf zu deines sohnes tod zum vater blickst du und seufzer schickst du hinauf um sein und deine noth v